Ja, do hätt mer noch fast auf den Start-Button drucken vergessen. Heiliges Kanonenrohr, Batman, was ist da los? So, mag YouTube heit oder mag YouTube heit net? Mag mei Internet heit oder mag's heit net? Der Timmy Boy mag. Grüß von dir daheim. Mag mei Internet heit. Wer hätte das gedacht? Innerhalb von gerade mal 20 Sekunden. Timmy Boy, Popomann. Hashtag Popomann, ab in den Chat. Habe! It's a me! Eins Birger, eins Mika, einmal Space Marine 2, bitteschön, dankeschön. So, kriegst mer gleich mal en Haufen rein. Wo hab ich jetzt wieder hingedruckt? Hab ich wieder irgendwo hingedruckt? Kreuz, Birnbaum, Hollerstein! So, gleich mal die Information an alle. Am Montag ist der Stream net irgendwie gecancelt worden oder sonst irgendwas, haben nämlich einige geschrieben, es ist einfach mei Internet abgekackt. Das hab ich in den letzten Wochen hab ich das immer wieder mal, aber es ist lustigerweise interessant, ich mag's net verschreien. Es ist noch nie während dem Stream passiert. Montag war's soweit. War aber net so schlimm, da wollt mer mir eh schon fast aufhören. Da wollt mer mir schon fast aufhören. Liebe Sepp, habe die Ehre, heit volle Eskalationszerbimmelung, Hackelberger, Bambusleitung in Landau am Montag. Das, ja, ich weiß nicht, was da los ist. Kann aber auch an mir liegen. Vielleicht hab ich wieder Wasser in der Leitung. War schon einmal, da hab ich Loch im Dach gehabt. Ja, Alter, mein Internet geht net gescheit, kann da mal irgendwie, ich weiß nicht, was ich tun soll, keine Ahnung, kann da mal jemand nachschauen? Kabel ausgezogen, rinnt aus dem Kabel sprichwörtlich das Wasser raus. Ja, vielleicht ist das, keine Ahnung. Ach so, wie kann das sein? Am Dachboden aufgeschaut, wieder ist ein Loch im Dach. Was soll die Scheiße? Bist du behindert? Ja, it is what it is. So, kriegst du mal en Haufen hinein, damit nichts passiert. Ganz, nur die Ruhe. Na, wird stressig nur nachher. Habe die Ehre an die Farbdose, an den Razy, an den Stoscher, an den Ilkan, an die Steffi, an den Marvel-Manic, an den Ready Flow, an den Hopfensepp. Da ist sowieso, ist da nur irgendein Name dabei, der nicht grün ist. Kruzifix nochmal. Mauling, merci für die 50, servus Chef und der Chathaufen. So ist recht. Und die Breite sind neu mit 39 Monaten. Wo ist eigentlich das gelbe Telefon hingekommen? Das ist eine gute Frage. Das, glaub ich, ist da hinten irgendwo. Komm ich grad net hin. Das ist meilenweit weg, oder? Sonst krieg ich nur meine acht Schritte am Tag zusammen. Merci dir. Habe die Ehre an die Miss Vaping, an den Flo, an den Mike, an den Illenpein, an den Franz, an den Stoschi, an die Misa, an den Klinke, an den Basti, an den Gromit, an die Tammy, an den Firehunter, an den Alex, an den Schall, an den Löffel, an den ganzen Rest ist saufen. Ist es grün? Was ist grün? Haut dritt! Wann gibt's nochmal den Supermarkt-Multiplayer? Bin voll geil drauf, mich 2 Stunden kaputt zu machen. So schnell nicht. Denn erstens, nächste Woche haben wir noch eine normale Woche. Wenn, dann kommt er da nochmal, glaub ich aber nicht. Wir haben nämlich alles gesehen. Wir haben alles gesehen. Alles, was das Spiel hergibt, haben wir gesehen. Und alles Weitere war einfach nur derselbe Scheiß nochmal in Grün. Und das tue ich so ungern. Immer denselben Scheiß. Wenn i mal nimmer Birger mag, dann nur, wenn i kein Bock mehr auf Birger hab, Raute, Leerzeichen, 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 Leerzeichen. Danke. Ja, du weißt, was es ist, ne? Timmy Boy, merci dir. Schluss mit der Scheiße. Fast down. Einen geilen Stream, Grüße aus Burglengenfeld, Hashtag Leerzeichen, Hashtag Leerzeichen. Was habt ihr eigentlich mit einem behinderten Leerzeichen? Hat das eigentlich irgend, ein Witz sollte normalerweise irgendeinen Zusammenhang haben. Hat das irgendeinen Zusammenhang? Ich glaube, es hat keinen. Ey, Pein, was ist da los? Ein wenig Kohle zum Zerpimmeln, das macht überhaupt keinen Sinn! Wenn dann zum Außipimmeln! Einipimmeln, ja, vielleicht auch. Da pimmelst du noch nicht lang, fürchte ich, bei den aktuellen Inflationsraten. Ilpein, merci dir, ist zu viel. Du weißt es. Zu dir muss ich noch sagen, weil das hab ich mit deinem Namen noch nicht so oft gelesen. Sag ich dir, was ist. Danke dir. Kuss auf die Nuss. Counterwolf, merci für deine 51 verfickte Monate, Alter. Die Geilen lassen die Arbeit ruhen und der Rest der Belegschaft schaut mit mir den Birger um. Nun, Entschuldigung, nicht um. Wir wollen alle Zerpimmelung sehen. Heute gibt's so viel Zerpimmelung. Das einzige Problem, das Spiel ist wirklich gut. Da kann man sagen, es ist ja in aller Munde. Ja, meine scheiß Empfehlungsseiten auf YouTube ist voll davon, alle sind begeistert. Ich bin auch begeistert. Domi! Servus, Birger, du Zerpimmler! Lass knacken! Servus, Birger, du Zerpimmeler. Bitte knacken Sie mit den Snapsen. Wer kennt das noch? Du geldgeiler Wichser. Oh, wer das kennt, das, oh. Wer kennt, da bin ich jetzt gespannt. Kennt noch irgendjemand? Bitte knacken Sie mit den Snapsen. Fohlenrolle. Fohlenbraten. Wer mir sagen kann, was das ist, ist absoluter Pro-Gamer. Domi, merci, das ist zu viel. Geldgeiler Wichser, merci dir. Boah, Bayer, Babytröte, wo? Die ist da drin festgewachsen, die krieg ich nimmer raus. Die ist vor lauter Säufern ist die da drin festgerost. Weißt du, was es ist? Animal Salt, merci für deine 8 Monate, Ilpain, dann in meine Pimmel. Nein, Schluss jetzt mit den Zehner umeinander Scheißerei. Fix letten. Anonymous, merci dir. Servus und for the Emperor auf sein goldener Thron. Hey, also, man ist ja, der Emperor ist ja quasi nimmer vorhanden, oder? Soweit ich das in diversen Lore-Videos, die ich mir zum Einschlafen angeschaut hab und nix mitgekriegt hab, mitgekriegt hab. Oder da is ja bloß noch Staub auf seinem Thron, aber das, glaub ich, darf man irgendwie net sagen oder irgend so ein Scheiß. Timmy Boy, du checkst den bloß net. Ja, stimmt. Entschuldigung, ich hab Raketenwissenschaften auslassen in der Hauptschul. Doch, is aber a Kadaver. Ja, ja, is so skelettmäßig. Das is also, leben tut er quasi nimmer. Aber irgendwie a schon noch. Weiß ich net. Wolf Sepp! Mit 57 Monate. Der, was den tritt! Merci dir! Kuss auf Nuss! Zitat Titzi, mach's wie der Cowboy Lasso. Oh Gott. Ihr Spackos. Was schreibt denn die Königin? Oh, die Königin Elsa is wütend. Sie schreibt in Caps Lock, pass auf. Ich hab einen Schmiedbauer Manischort als Klingelton. Immer wenn mich jetzt wer hochruft, tönt laut: Hey, kennst du den Schmiedbauer Mani? Das is ein Guter. Ja, da hat sich jemand sauber verewigt. Oh, wir haben immer noch das Problem mit dem blauen Scheiß im Hintergrund. Ja, is eh wurscht. Geschissen auf den blauen Scheiß im Hintergrund. Kommt davor, wenn man Videos im Hintergrund ablaufen lässt, anstatt einfach ein Bild rein tut. Birger, du Vollidiot. Du Vollidiot, das ist Fußschmerzen. So, bevor wir mir anfangen, wir haben ja letztes Mal in einer Mission stehen geblieben. Ja, was wollt ich noch sagen? Mit irgendwas hab ich noch geschmatzt und hab mich der Timmy Boy wieder rausgebracht mit seiner Leerzeichen-Scheiße. Und der andere. Irgendwas wollt ich sagen. Zum Montag hab ich erklärt. Also, wenn ich auf einmal weg bin, dann ist das Internet weg. Und dann geht der Stream, wo ihr grad drin seid, auch nimmer auf, weil ich da bloß, ich glaub, 120 Sekunden oder 60 Sekunden, glaub ich sogar bloß, bei YouTube Zeit hab, um wieder reconnecten. Und wenn sich mein Internet einmal neu verbindet, dann dauert das länger wie 60 Sekunden. Das dauert so 90 Sekunden ungefähr und dann muss ich einen neuen Stream aufmachen. Und das kann dann ein bissel dauern. Also der Ausweichstream, der heißt dann immer „Alles ist hie“ und bla bla bla, den hab ich schon in weiser Voraussicht, hab ich den vorbereitet. Was ist da los? Gustl, merci für den Euro. Nochmal langsam, Alter. Richtig schöne Grias, wo seinem Nachfolger. Alter, langsam. Herr Köth, merci für deine 34 Monate. Kuss auf die Nuss. So, erst einmal der Gustl. Schöne Grüße von meinem Downy-Bruder. Heute ist der erste Tag, wo er Bubatz geraucht hat. Vom Doc genehmigt. Das brauchst du nicht dazu schreiben. Seit 1. April brauchen wir das nicht mehr dazu schreiben. Schon mal einen Downy auf Gras gesehen? Ich hab meine Unterhosen schon dreimal wechseln müssen, weil der Kerl so gut drauf ist. Da wollt ich letztes Mal auch noch was verzählen. Ich hab der Herr, oh, Hagerer oder Hegerer? Ich glaub Hegerer. Ich sag mal einfach Steff. Also Steff ist auch da. Jetzt hab ich fast, wir haben bei uns im Bekanntenkreis, früher auch im Freundeskreis, jetzt nimmer so, weil sich das halt auseinandergelebt hat, haben wir auch einen mit Down-Syndrom, der ist auch alt, also der ist älter wie ich. Und das Allergeilste ist, der redet auch ganz normal fast und so, also der ist fast ganz normal, aber er hat halt einfach nun mal Down-Syndrom. Und wenn dem halt irgendwas nicht passt oder so und die Leute anmault, dann rennt er halt umeinander und sagt: „Halt dein Maul, du Mongo.“ Und das ist das absolut Beste, Alter. Das wird nie langweilig, wenn er das tut. Es wird einfach nicht langweilig. Gustl, merci dir. Lang bin ich. Der Chef, wirst dich nimmer erinnern, aber vor ein paar Monaten hab ich dir von meinem gestorbenen Hund einen Berti donated. Das haben ein paar da direkt an den Berti direkt, erinnert ich mich nimmer, so ehrlich bin ich. Hey, richtig schöne Grüße von seinem, na, der Fredel! Press F für den Fredel. Ja, das dauert aber ein paar Monate, bis jemand den Platz einnimmt. Ich weiß das schon. Lang bin ich, merci dir. Herr Köth, merci dir, Herr Turnover. Heute zerpümmeln wir gestern der Harry die Kroaten. Was, was, was? Der Harry die Kroaten? Was war denn da? Da hab ich wieder was nicht mitgekriegt. Hat das was mit Fußball zu tun? Der Harry Kane aus England, die kroatische Fußball. Ich weiß nicht, um was das geht. Ich sag das, wie es ist, ich weiß nicht, um was das geht. Ist ja vollkommen wurscht. Wir spielen mal eine weitere Runde Space Marine 2. Die erste Mission, wir haben ja letztes Mal mitten aus der Mission ausgestiegen, da geht's direkt weiter. Ich wollt nämlich vorher mal kurz nachschauen. Ach so, Bayern Champions League. Ja. Jetzt weißt, warum das Ding festgerost ist. Bayern hat 9:2 gewungen. Sitzt man da eigentlich beim 8:0 dann eigentlich noch da und freut sich, oder wie ist das? Oder war das wie in Deutschland, Brasilien? Da, wo man dann ab dem 5:0 schon zwider geworden ist langsam. Da wo ich sag, so, Alter, jetzt chill einmal. Die ganze gelbe, das ganze Dreiviertel, fast ganz gelbe Stadion ist am Trenzen. Was soll das? Gib wieder Ruhe jetzt. Hör auf jetzt! Eigentlich waren es ja 11:2. Warum haben sie zwei Elfmeter wieder verschossen? Die Naja, Fußball kann ich nicht so fahren. Also, das ist, die Zeiten sind vorbei. Zeiten sind vorbei. So, nochmal! Space Marine 2, absolute Zerpimmelung. Spiel in aller Munde. Da bin ich stehen geblieben. Ich komm nur mit der Scheißsteuerung nicht klar. Das ist, ich möcht so gern in einen Flow gleiten wie in Doom Eternal, aber es geht einfach irgendwie nicht, weil ich mit der Steuerung nicht klarkomm. Ich weiß nicht, warum. Frag mich nicht, warum. Is mir scheißegal. Die Mission, in der ma mir stecke geblieben sin, die spielen ma mir jetzt noch fertig solo. Und dann muss mir mal irgendjemand erklären, wie ma Leit in das Spiel einladt. Letztes Mal hat noch irgendjemand gesagt, mit Einladungslink. Das war natürlich perfekt. Wenn ich da bloß Freunde einladen kann, dann wird's ein Problem. Dann wird's ein Problem. Ja, das wird's aber dann schon schreien. So, was ma jetzt tun? Es is 10 nach. Hat sei Fotzen. So sieht's aus. Ja, mach den gescheit. Ah! Oh ja, vielleicht hab ich die Steam-Seiten von God of War auf, kann sein. Jetzt hätt ich fast, rein aus Gewohnheit der letzten zwei Wochen, hätt ich fast World of Warcraft aufgemacht. Ja, so, Planänderung, geschissen auf Space Marine 2, wir machen jetzt ein Plus. Wann? Darf ma fünf Leit zusammenkriegen für ein Plus? Is jemand da? Ich bin Tank. Wir brauchen drei DDs und einen Heiler. Wer ist da? Wer war dabei? Ab in den Chat. So, ich mach dabei einmal das Spiel auf, das darf ich nicht mehr erzählen. Hey, hört jetzt auf mit den 20er Minuten zum Scheißen! Ah, jetzt hab ich gerade den Donation Sound ausgemacht. Ja, gut, merci dir, gell, geiler Wichser. Birger mal wieder seit langem da, bin aber auch fleißig immer am Nachschauen. Hashtag Ehrenmann. Da braucht's schon ein bissel mehr, um ein Ehrenmann zu sein. Herr Köth, danke dir. 20er ist zu viel. 20er ist zu viel. Gibt's überhaupt nichts zum Diskutieren. Ah ja, übrigens. Mama, Mama, ich hätt gern eine Power-Rüstung. Ja, wir haben auch eine Power-Rüstung daheim. Achtung, die Power-Rüstung daheim. Für den Imperator. Wird nicht langweilig. Ja, da kann ich mich also ein bissel dahinter verstecken. So. Kann ich auch da so ein bissel langsam anschauen. Der Löffler ist ein Heiler, der Opti, oh, der Max ist ein Warrior, der kann zur Not einen Fury oder einen Arms spielen. Der Opti war auch dabei. Na ja, schön klar, bin dabei. Schau, hey, haben wir schon Gearscore? Ich bin dabei plus Gearscore hinten ohne. Ich bin bei 599, glaub ich. Oder 600. 599 oder 600. Warum ist denn da kein Spiel nicht im Hintergrund? Kann mir das irgendjemand sagen? Warum nicht? Warum nicht? Wo? 600? Ja, alles unter 600 nehmen wir nicht mit. So, jetzt warte mal, warum checkt denn das Spiel schon wieder nicht? Was ist da los? Was ist da los? Was ist da los? Bitte? Ja, bitte. So, jetzt geht. Gut, passt. Sind wir quasi schon drin. Machen wir eine Birger-Gilde auf? Nein, ganz bestimmt nicht. WoW ist das letzte Spiel, die letzte Bastion, da wo ich einfach spielen kann und meine verdammte Ruhe hab, ohne dass ich 25.000 PNs krieg, wenn ich online geh. Das werd ich nicht tun. Aber bei uns geht wahrscheinlich kein Raid nicht zusammen. Deswegen kann einmal passieren, so in 2 Wochen, 3 Wochen, 4 Wochen, irgendwann einmal mittendrin, so am Wochenende, ich weiß nicht, was es ist, dass wir vielleicht einmal einen Community-Raid machen, wie wir's letztes Jahr oder vorletztes Jahr haben wir's, glaub ich, auch gemacht haben. Allerdings bin ich dann wahrscheinlich ein ultra schlechter Raid-Leiter, weil ich selber einen Raid halt einfach auch noch nicht gespielt hab. Und nicht einmal im LFR, weil da droppt auch nichts, was möchtest du da drin? So, Schnauze halten jetzt, der Drucker fortfahren, ich muss irgendwie 14 Uhr Schluss mit WoW jetzt. Da muss ich leider noch ein bissel reingrinden. Aber jetzt war. Birkbert versteckt sich in der Rüstung. Ja, da so hier zum Maus. Für was hab ich's noch? Sag selber! So, jetzt muss ich mich ein bissel, sitz dich mal aufrecht hin, du gewamperter Hund. Du gewamperter Teufel! So, jetzt muss ich erst mal die Lage sondieren. So, ich muss mich da einigermaßen platzieren, damit man mich da auch sieht und dann darf ich mich nie wieder rühren. So, hier sind wir. Wir haben Noziks Anlage erreicht. Okay. Lenkt sie so lange wie möglich ab. Irgendjemand schon wieder. Ich werde diese Xenos-Horden bis zum Letzten bekämpfen. Ja, der Decimus ist krass. Ich nehme euch beim Wort. Ich hab keine Ahnung, wer der Decimus ist, aber er dezimiert. Oh Gott, halt einmal. So, wie war das? So, links, rechts, auf, oben, so schießen wir umeinander. V war, glaub ich, Waffen wechseln. Ja, das passt auch. Rechts war Ding, dann hat's Kombos gegeben. Dann machen wir diesen. Ja, das schaut doch stabil aus. Und was macht linke Maustaste gleich wieder? Ah ja, einfach schießen. Ja, okay. Nachladen, passt. Mehr kennen wir nicht, mehr brauchen wir nicht. Und der Q macht's Ulti, wird schon passen. So. Oh, was haben wir da? Haben wir da irgendwo? Dieser Pyroblaster wird uns gegen die Absorber gute Dienste leisten. Ich mag sagen, was ist das? Der Pyroblaster, Brandwaffe für kurze Distanz, den nehm ich. Haben wir noch nicht gehabt. Resilient. Okay. Bruder Decius ist gefallen. Warte mal. Verstanden. Ort wurde für den Apothekarius markiert. Unser Bruder ist nicht umsonst gestorben. So, Story, auf die Story müsst ihr aufpassen, für die so wie euch. Hans! Geht's die Flammenwerfer, Alter? Da werden wir nicht durchkommen, Mann. Wo müssen wir hin? Ja, da müssen wir hin. Ich find, der Sprint-Button ist ein wenig clunky. Das ist so das einzige Problem, was ich mit dem Spiel. Was ist das? Was soll denn das für ein Kampf sein? Sie kommen. Keine Nahkampfwaffen. Haltet sie mit dem Pyroblaster auf, bis wir sie töten können. So! Pyroblaster kannst du haben! Wieso kann ich. Achso, da kann man nicht schneller gehen. Kann ich verstehen. Ja, immer das ist, da komische kleine Ratzenmistviecher, verpiss dich! Rotz entkehrst! Da! So, kann ich jetzt wieder gehen? Ja. So, jetzt. Mister Tornis! Peng, peng, Zero Depth, Muskatnuss. Heit sterben mer kein einziges Mal. Mischt, ja, wir haben letztes Mal auch kein einziges Mal gestorben. Wir haben immer wieder der Unfall. Das Zelt in der Hosen von Space Marines. So. Oh Gott, das ist schon wieder so eine niveaulose Scheiße, dass ich einen Vogel krieg. Aufgefüllt! Aufgefüllt! So, tun mir da gleich mal die Nonne her. So, wo haben wir? Das müssen wir mal Meter machen da. Da haben wir jetzt so Gaudi. Wo müssen wir überhaupt hin? Gehen wir mal da lang. Was gibt's da? Uh, Stimpack. Wie nennt man das gleich wieder auf 10? Ja, das muss man merken. Das haben wir gleich wieder gefickt. So, oh no, no, oh no. Das sind Tausende. Wir werfen gleich wieder Granaten. Das muss unser Ausgang sein. Wieso kann ich das nicht auf Q? Bahnt euch einen Weg durch dieses Ungeziefer. Was ist, Moor? Ja, soll ich jetzt wieder, muss ich jetzt wieder, oder was? So viel Munition haben wir gar nicht. Aber also, es ist wieder heiß. Müssen wir punktuell arbeiten. Punktuell müssen wir arbeiten. Wo müssen wir überhaupt hin? Ist das lang gewesen, das Mistvieh? Ah! Alter, ich komm gar nicht mehr! Ich zünd einfach mein Spezi an. War da grad hinten? Ich kann nicht so schnell gehen. Die Waffe ist offensichtlich ultra schwer. Für was bin ich denn? Ah! Okay, wo? Wo? Schwitzt ein bissel, oder was? Munition gesichert. Die Ausfallende Ausgangstür inaktiv. Oh, wir können gar nicht mehr, wir können gar nicht mehr. Munition! Na super. Kackbots anzünden! Ja, jetzt. Die Systemsteuerung am aktuellen Standort. Oh, ich so 10. Wo müssen wir hin? Da müssen wir hin. Sag mal, kann man die kaputt machen, oder was ist denn mit denen? Was ist denn mit euch? Odlo 4. Dann kommen sie da wieder. Müssen wir da hin, das hilft nicht. Gehen wir da, gehen wir da. Munitionskisten. Nachschub. Nachschub. Kriegen wir schon. Sie formieren sich neu. Lass uns nicht lang verarschen. Tallarhorn-Invasion, ja. So ein Schattenbox-Alien. Hochfahrsequenz eingeleitet. Heilige Leitungen fließen. Heilige Leitungen fließen. Was kommt hier? Oh, jetzt kommen die anderen Mistviecher. Ja, ich hab ja Flammenwerfer! Sauber geblockt hab ich das. So schaut's nämlich aus, ihr Kacknudelviecher. Geht nicht zu nah ran. Die Macht des Maschinen. Der funktioniert. Oh! Lasst das Geleit der heiligen Zahlen unverteidigt. Okay, tschüss. Müssen wir in den Nahkampf übergehen. Der funktioniert, oder? Das Netzwerk wird erweckt. Wiederherstellung erfolgt. Ganz schlecht, ganz schlecht mit den Mistviechern. Konzentration. Geht zur Tür. Abflug, ihr Mistviecher. Ungeziefer stellt sich. Kann ich dem überhaupt einen Knackschuss mit dem? Wir werden ihren Übermut bestrafen. Das macht er. Gut, sehr gut. Ah, müsst ihr mich carryen, das hilft nicht. Sie ziehen sich zurück. Der synaptische Schock hat sie verwirrt. Hoffentlich haben die kleinen Mistviecher. Alter, ich bin fast hin! Gib Stim, Alter! Stim wo? Stim wo? Schnell interagieren. Das ist schon wieder blöde knapp, Alter. Blöde knapp! Sturmboltgewehr, gib mir sofort das wieder. An die Arbeit. Gegen die anderen Viecher hilft der Feuerflammenwerfer leider gar nichts. Ja, gehen wir. Diese Monster scheinen mit etwas beschäftigt zu sein. Sie sammeln Biomasse. Mensch. Mist. Wir lösen sie auf, um sie später zu holen. Über Zuführschläuche, die aus dem Orbit herabgelassen werden. Je schneller wir diese Viecher ausrotten, desto besser. Dann geben wir alles auf! Da kommen's! Schmeißen wir doch direkt einmal eine Granate auf in den Misthaufen! Na, holt eich schon. Zerpimmelung! Was ist da los? Also nicht. Bis der Fette wieder kimmt. Mit dem kimm ich noch nicht ganz klar. Sag ich dir, was ist. Ah, mit dem kimm ich nicht ganz klar. Granaten haben wir keine mehr, oder was? Müssen wir hin. Na, da ist zugeschissen. Was ist der wieder? Irgendein Scheißloch. Schau bloß, dass du drin bleibst in dem. Wechsle Magazin. Brudis, ihr müsst ein wenig viere gehen, ich hab nimmer so viel Leben. Execute! Wir kriegen eigentlich immer wieder ein Leben. Ach du Scheiße. Ich will da mal grad. Hammer schon! Brudi, ich brauch Stim! Lade Waffe nach! Brudi, ich brauch Stim! Geht schon, geht schon, geht schon, geht schon. Was ist da los? Was, warum denn? Da ist doch gar keiner. Oh, da ist schon einer. Immer schön die Feuerlinie bilden und rein ins Mistvieh. Was ist da wieder los? Ah! Okay. Keine Ahnung, ich baller einfach mit meiner Pistole raus, ey! Was ist da hinten? Ist da ein Stim? Nein, da ist also ein Pyroplatten. Nein, da haben wir noch was. Fragmentgranate, sehr gut. Ah! Das ist natürlich nix. Scheiß Giftmistvieh, verpiss dich! Lade Waffe nach! Ja, schieß doch mehr auf den Typ da hinten. Was soll denn das werden? Jetzt! Wir müssen durch diesen Raum. Herrgott selig. So. Weg mit dem Krampf. Kommen jetzt da wieder dreiviertel Million Mistviecher, oder was ist da drin los? So nicht. Strombollengewehr haben wir schon. Da müssen wir durch. Gibt's da oben ein Stim? Irgendwo gibt's ein Stim. Ah, man kann doch da auch irgendwo Sachen kaputt machen. Ja, Stim! Gibt's Stim? Stabilisiere Vitalwerte. Oh, da kann ich, scheiß Stim kann ich schon voll machen. Ulti kann ich auch mehr hernehmen. Ulti kann ich auch mehr hernehmen. Ihr müsst übrigens auf die Story aufpassen. Ich hab keine Ahnung, was wir deren außer in Mistviecher reinballern. Warte mal, ich muss mich mehr aufrechter hinsitzen, dann sieht man mich vielleicht auch. So, genau so muss ich sitzen bleiben. Rede ich keinen Millimeter mehr, Birger. Was ist da los? Oh, das schaut nach Boss-Tor aus. Das stinkt nach Boss-Tor! Boah, leck, ich weiß noch, letztes mit der ultra flinke Mistviecher-Scheiß. Da, ein Pyroblaster. Nutzt ihn zu eurem Vorteil. Noch mehr Ungeziefer. Pyroblaster wo? Oh, müssen wir doch wieder nehmen, oder was? Weil jetzt wieder die kleinen Arschloch-Mistviecher kommen. Ja, das ist eh klar. So, also Sinos und die kleinen Flammenwerfer-Mistviecher sind echt unangenehm, aber das können wir. Wo müssen wir hin? Verpiss eich! Ja. Oh, da kommt der fette Haufen. Bleibt auf Distanz. Hier auf Distanz bleiben. Munition gesichert. Shit, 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 shit. Erst einmal einflambiert! Das Mistvieh! Kriegen wir schon, kriegen wir schon. Ich weiß nicht ganz, wo wir hin müssen, aber. So ein Trupp! Vorsicht vor psionischer Energie! Oh shit, da muss man ausweichen. Ich erinnere mich vage. Holy shit, was passiert denn? Okay. Ausweichen, ausweichen, ausweichen. Ich seh überhaupt nix. Ich seh überhaupt nix! Was passiert denn? Ich kann nicht kämpfen. Ich hasse es, wenn ich nix seh! Da muss man aufglauben! Glaub mir auf! So lang haben wir so lang noch nicht so gestorben! Sind wir nicht gestorben? Für McCrack! Für McCrack! Hat's geheißen. Ich weiß nicht, wer der McCrack ist, ist mir aber scheißegal! So, erstmal rein in die Mistviecher! Lass jetzt sein, ist kein Topf. Ich seh hier keinen Topf. Oder noch irgendwo ist da vielleicht irgendwas drin. Was war denn das jetzt? Das komische Psionik-Viech da, oder? Das irgendwie erwischt, dann siehst nix mehr. Das war eine Nahtodserfahrung, wie der Burning Crusade richtigerweise schreibt. So, kann ich bitte wieder, das gefällt mir, Flammenwerfer, das gefällt mir nicht. Oh, da haben wir's Ding. Der Schwarm wurde vernichtet. Ja. Hervorragende Arbeit. Zeit zu gehen. Andere Waffen vielleicht. Schwert. Nehmen wir mal das Stalker-Gewehr. Flammenwerfer, das ist nix für mich. Nein. Das einzige Problem sind nämlich die Fetten. Das sind immer die Fetten! So, was war da wieder? Was ist da wieder? Muss nachladen. Ah, kann man da nicht irgendwie zoomen oder so? Da schau mal, das Ding geht ja voll ab. Ja, was haben wir da? Bolter mit Granatwerfer. Ist auch nicht schlecht, ist auch nicht schlecht. Aber das Ding, wo ich jetzt da hab, das glaub ich, gefällt mir auch ganz gut. Was haben wir da drin? Nix. Nein, wir haben schon. Aber es war fast ein Topf, das geb ich zu. Es war fast ein Topf. Aber auch irgendwo zu Recht, weil ich mich schon wieder anstelle wie der letzte Vollidiot. Dank der Behindertensteuerung, mit der ich nicht umgehen kann. So, ist das eine Kiste, die man zusammenmachen kann? Weiß ich nicht, nein. Es hat irgendwann einmal geheißen, man kann da Kisten. Uh, Rettungsreliquie, was ist das? Ich diene bis zum Tod. Mit Rettungsreliquien kannst du deine Handlungsunfähigkeit heilen. Tab ausblenden. Das verstehe ich nicht, aber so eine haben wir doch schon einmal gehabt, oder? War auch wieder eine Nahtoderfahrung und dann hat uns der den Arsch gerettet. Es sind immer die Fetten, meine Tinder-Experience. Ne, ich hab noch nie Tinder benutzt, hab ich Gott sei Dank noch nicht nötig gehabt. Aber mein Tipp an alle Tinder-Benutzer ist, wenn's nur das Gesicht in die Fotos siehst, just don't. Just don't. Ne, just don't. Oh, was haben wir da? Mit Sprungmodulen. Was, was, was? Mein letzter Luftkampf ist schon eine Weile her. Der Tag ist noch nicht vorüber, Bruder. Ich mag sowas haben. Gib mir das. Fragment, gib, ich mag auch Sprungmodul. Alter, gibt's da Sprungmodule? Flippe aber aus, das ist schon geil. Was ist denn das eigentlich? Weiter geht's. Müssen wir Meter machen! Herr Magos, wir haben den Transmitter erreicht. Ja, genau, so wie bei mir. Also wenn irgendein Weiberleit, falls ihr mal so ein Foto auf Tinder seht, so wie ich grad, just don't. Nicht schon wieder. Wobei, wenn sie dann wirklich eine rührt, hast du Jackpot, dann musst du es heiraten. Also, nein, nicht schon wieder warten. Nein. Das ist unangenehm mit den kleinen Kacknudel, Dudel, Dudel, Dudel. Ich möchte das nicht. Wird das die Operation beeinträchtigen? Negativ. Aber bleiben Sie währenddessen in der Nähe des Terminals. Begrenzter Verbindungsradius. Muss man schicken. Erzmagos, legen Sie los. Dann müssen wir da herin bleiben, oder? Verbindung. Tyraniden kommen! Ja, Tyraniden kommen, das ist echt schön für dich. Was soll ich machen? Du hast halt einmal Granaten in den See drehen, was weiß ich. Kann man die Haufen da überhaupt killen, die die roten Angriffe machen? Ich weiß es nicht. Nachschub. Ja, jetzt hab ich schon wieder die Scheiße in der Fresse! Wechsle Magazin. Imperator, schütze uns. Waffenwechsel, Waffenwechsel, Waffenwechsel. Ziel zerstört. Der Generator ist vollständig. Ja, was ist denn das für eine grüne? Ach, der scheiß Stacheldraht da, oder was auch immer das ist. Zielvorgabe beim nächsten Generator wiederholen. Okay, selbe Scheiße nochmal. Bloß weiter hinten. Oh, oh. Wieder aufladen. Okay, sehr gut, was. Die Mission war absolut okay. Ganz ehrlich, das mit den kleinen Scheißviecher, das nervt voll. Sie ziehen sich zurück. Da zieht sich überhaupt nichts zurück. Das, was ich sage, ist richtig. Ich hab auf alle Fälle. Was? Ja, die anderen wirfen mir eine Granate ins Gesicht. Wird schon passen. Fangen wir, Richter Blutlecken noch. Den anderen drehen wir in der Mitte auseinander. Passt schon. Jetzt gehen wir da her. Gefällt mir nicht. Müssen wir wieder vielleicht einmal das Ulti einschalten. Ja? Sollte man vielleicht einmal nicht vergessen. So, jetzt nachladen. Erzmagos, machen Sie weiter. Captain Argus, machen Sie weiter, werft mal Granaten in den Scheißhaufen drinnen. Drohnenaktivität aufrechterhalten. Das heißt, nicht bewegen. Ganz schlecht, ganz schlecht. Ja, dann noch 5000 hier. Ulti! Für den Imperator! Für den Imperator! Ich weiß nicht, was doch. Ich muss nachladen. Den müssen wir executen, das ist wichtig. Und dann gehen wir wieder da hinein. Und dann wechseln wir die Waffen wieder. Und dann machen wir so. Aha. Ja, das Mistviech ist das Allerdümmste da. Ich hasse es. Oh, Stimpack, Stimpack. Weg, weg, weg. Unangenehm! Oh, da schauen wir, da schauen wir rein. Ja, Alter. Was vergessen, sobald ich den scheiß Flammenwerfer weg tue? Generatoren aktiviert. Moment. Muss nachladen. Wie soll denn ich mit meiner Kackwaffe das Mistviech da oben killen? Ja, und zwei han's auch noch. Leck mich doch am Arsch da. Besser. Steck doch mal Faust ins Maul! Zoanthrope eliminiert. Hammer's! Moon. Nachschub. Normale Knarre. Nein, mit normale Knarren gefällt mir besser. Der Flammenwerfer taugt mir gar nicht. Wo müssen wir hin? So wieder zurück, oder was? Gibt's Steckerl-Xenos? Ausleger gestartet. Schaut gut aus, schaut gut aus. Kontrollraumkonsole, um Übertragungen zu starten. Irgendwelche Übertragungen starten. Ihr müsst mir dann sagen, was da los ist. Irgendeinen Sinn hat's schon. So, was haben wir da? Ist das ein Stim? Ja, gut, jetzt haben wir wieder gut benannt. Hier, aber jetzt kommt da wahrscheinlich jetzt auch gleich ganz anders. Was haben wir da sonst noch rundrum so? Munition, Munition, können wir alles nicht brauchen. Passt schon. Ich hätt gern wieder ein normaler Bolter und nicht die Flammenwerfer-Kacke, mit denen ich keiner ratzt wie da. Analyse, Übertragung aktiv. Daten werden übertragen. Na endlich. Was für eine Forschung ist das, Erzmagus? Verweigert. Geheim. Das ist meine Sache. Bericht. Übertragung beendet. Übertragung beendet. Übermittle die Daten. Keine Hilfe mehr benötigt. Keine Hilfe mehr benötigt? Das ist doch ein Verräter. Major Sarkana, bitte geleiten Sie Nozick zum Thunderhawk und entfernen Sie ihn. Ja, mein Lord. Sehr gern. Ich bin froh, dass diese banalen Pflichten endlich ein Ende gefunden haben. Banale Pflichten? Hallo? Ich begrüße es, diese abstoßende Fleischesstimme nicht mehr zu. What the fuck is happening? Der Aufzug führt zum Dach. Gehen wir in den Aufzug hinein. Solang nicht wieder so ein ultraschnelles Mistviech wie letztes Mal kommt, ist eigentlich alles cool. Aber das ist auch so ein bissel das Einzige, was mir abgeht noch. So ein Bossfight nach jeder Kampagnenmission, so ein kleiner. War das jetzt Mission, die ganze? Tatsächlich. Das ist ein bissel schade. Bitte Datenerhalt bestätigen. Das Einzige, was noch abgeht. Hier spricht Illyrio. Übertragung erhalten. Nozick ist auf dem Thunderhawk. Bringen Sie ihn hier weg. Ja, Sir. So ein Ding noch geflogen schießen. Major Sarkana, wie ist Ihr Status? Wir haben viele Leute durch Beschuss verloren, aber wir kämpfen weiter. Wir kommen jetzt zu Ihnen. Okay, Mission ist noch nicht vorbei. Wurden Sie getroffen? War es ein Treffer? Illyrio, können Sie mich hören? Oh, nicht gut. Major, wissen Sie, was passiert ist? Nein! Bei meiner Riesenfresse kommt jetzt wahrscheinlich der Bossfight meines Lebens, oder? Das ist mitten im Gebiet des Schwarms. Wir müssen zu ihm. Schnell. Unten gab es eine Rüstkammer. Sprungmodule. Sir! Die Soldaten. Bei allem Respekt, mein Lord! Wir sind Kardianer! Wir kommen zurecht! Oh, ist noch nicht klar, hä? Oder geht's jetzt nahtlos in die nächste Mission über, oder was ist da los? Oh, nein, is noch net vorbei, die Mission. Die Tyraniden werden zur Absturzstelle strömen. Was hab ich jetzt da unten? Wenn Nozick noch am Leben ist, bleibt ihm nicht mehr viel Zeit. Was ist das da unten? Ich hab irgendwas mit Stacheln. Unsere Brüder auf dem Thunderhawk werden kurzen Prozess mit Wo kommen jetzt die Sprungmodule her? Aufsteigen. Halte Q, um hoch in die Luft zu springen. Drücke Q für einen langen Ausweichsprung am Boden oder in der Luft. Halte in der Luft rechte Maustaste, um einen mächtigen Bodenhieb aufzuladen. Drücke Shift, um während eines Sprunges einen Moment in der Luft zu schweben. Du kannst auch schweben, indem du in der Luft zielst und Tyraniden machen. Ich hoffe, Sie haben überlebt. Daran darfst du nicht zweifeln. Wir haben heute schon zu viele Brüder verloren. Es herrscht Krieg. Der Tod wartet auf uns alle. Bruder! Woo! Alles klar, meine Freunde, jetzt geht's los. So, wo sind die Mistviecher? Mistviecher, wo? Kann man da auch runtersprinten? Standortwechsel. Oh. Kann man das abseilen? Ja, kann man. Oh, da hab ich's gefunden. Plasmapistole. Ja, das ist mir lieber. Nein, was ist denn das da? Plasmapistole haben wir noch gar nicht gehabt. Sehr gut. Die nehmen wir mal. Die nehmen wir mal, schauen wir, was die kann. So, die Frage ist jetzt, wo's weitergeht. Halt wahrscheinlich halt oben. Unterwegs. Auf Shift kann man wie lang? Es war klar, dass ich innerhalb von 4 Sekunden das Spiel kaputt mache. Drücke Shift, um einen Moment in der Luft zu schweben. Und wie lang? Das muss ich jetzt kurz ausprobieren. Wechsle Standort. Kann man da irgendwie besser zielen? Nicht wirklich, gell? Na gut. Ah, das ist halt schon geil. Bruder, kann man so machen. Muss man nicht, aber kann man. Ah! So, ich komm einen schnellen. Ja, das haben wir schon gemacht. Was ist da? Oh, da haben wir was. Oh. Da haben wir was. Was ist da drin? Boltpistole, kann ich nicht brauchen. Was ist da drin? Der Oculus Boltkarabiner. Nehmen wir mal den da. Damit erledige ich sie. Warte mal, was ist da der Unterschied? Was kann der? Okay. Lade nach. Ich weiß nicht, was da der Unterschied ist, aber so wurscht. Oh, oh. Sprungmodul aktiv. Merke, man kann das Ding auch jetzt holen. Wo sind die Mistviecher? Oh Gott, jetzt werden aber die Viecher wahrscheinlich auch schwieriger mit dem Ding da. Jetzt haben wir wahrscheinlich wieder. Oh, oh, oh. Da war der Schnippi ein bisschen zu kurz, glaub ich. Was ist jetzt passiert? Oh. Ich bin da schon wieder raus. Aktiviere Düsen. Ja, kurz draufdrücken geht nicht. Man muss schon lang drauf. Xenos Ungeziefer. Macht euch die Sprungmodule zunutze. Seid schnell wie der Blitz und übermannt. An die restlichen Mistviecher! Oh, bin nicht aufgegeben. Ja, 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 bin nicht aufgegeben, Entschuldigung. Alter, wie stark. Wie stark ist das denn bitte? Okay, jetzt kann's losgehen! In der Luft schießen. Halte in der Luft Mausrad und schieße mit. Ach so, das geht auch, oder was? Vernichtet sie! Alter, wie geil. Wie geil fühlt sich denn das an, bitte? Standortwechsel! Das da. Das beste Leben, Alter. Gib mal irgendwo das Stalker-Boltgewehr. Nein, nehmen wir mal lieber das Stalker-Boltgewehr. Ein edles Geschenk aus der Schmiede. Das fühlt sich, glaub ich, ein bisschen fetter aus. So, was haben wir da? Ja, das glaub ich nicht! Mist, Arschlöcher, Mist, Kacknudelviecher! Da kannst du hergehen! Was möchtest du? Switzer oder was? Krimm ich und schneid dich in der Mitte auseinander, du Affentyp! Tote Xenos! Ich weiß nicht, ob ich gezielt hab richtig, aber. Alter, jetzt geht's ganz anders. Jetzt haben wir die nötige Mobility, hoffentlich bleibt uns das Ding. So, wo sind wir? Nicht du da hinten! Nachladen! Das ist, was das da ist! Mist, Arschloch! You fucking face! So, jetzt hammer da, wo mer die ganze Zeit hinwollten. Ungeziefer vernichtet. Achtung! Nimm das! Alter, das ist aber nur noch geil. You came to the wrong neighborhood, motherfucker! Oh, da muss ich ausweichen. Da muss ich noch mehr ausweichen. Absolute Zerpimmelung, Zerpimmelung. Oh, da kimmt die, da kimmt die. Oh, da kimmt schon. Alter. Noch net gleich so. Lade Waffe nach. Das ist alles, was mer hinkriegen. So, hammer alle, oder was? Ich seh keinen mehr. Muss mer nachladen, damit nichts passiert. Nee, Alter. Puh, warum net gleich so? Warum kann ich net von Anfang an scheiß Sprungmodule haben? Hä? Goddammit, also weh, die nehmen se mir wieder weg, dann rast ich aus. Rast ich aus! Weh, ich muss das Spiel noch einmal ohne die Sprungmodule spielen. Ich flipp aus. Ich flipp aus! Noch mehr dieser Xenos-Monster. Ja, wo han Xenos-Monster? Ich seh keine Xenos-Monsters. Wo? Da gehen wir hin. Die Absturzstelle befindet sich jenseits dieser Biomasse. Mistviecher, wo? So hoch können wir nicht springen. Mistviecher, wo? Hinterladungen, Leutnant. Wo? Platziert sie klug, nur an den Schwachstellen. Die Xenos beschützen ihren Schwarm. Nicht anhalten. Wir müssen unbedingt zur Absturzstelle. Hab ich mir nicht schmieren lassen. Ich kann ja schießen, Alter! Du Afftyp! Sie lernen niemals. Also, mal sehen, was ist noch da? Ich seh, weiß ich nicht, waren noch Mistviecher. Was ist mit dem da? Ja, du musst schon executen, du. Manchmal kann ich schon manchmal ein bisschen dummer, gell? Oh no, so ein Trupp. Gibt's da was? Wo ist denn das Mistviech? Ja, da kannst du gleich wieder umdrehen und in dein geschissenes Loch einschlagen, du Arschloch! Wir vergeuden unsere Zeit. Bringt die Ladungen in Position. Spring. Reiß dir dein Gesicht aus, du Witzfigur! Da, wo ist der andere? Unterwegs. Haben wir doch noch einen. Wo ist noch einer? Da ist einer. Greiselige Kackfrisur, du Greiselige. Oh, was haben wir da? Hallo! Lasst uns diese verdammte Mauer einreißen! Keine Zeit zum Mauer einreißen, ich muss Viecher auseinanderreißen! Da ist er! So, wo ist jetzt das andere Mistviech? Sprungmodul aktiv! Das gibt's ja nicht! Wir halten das Arschloch-Mistviech aus! Lad nach! Was tut denn da? Also, wo ist denn jetzt? Wo ist denn? Scheiß Plasmakanone kann auch überhaupt nix! Brüder sind in Gefahr. Reißt endlich diese Mauer ein! Mir hört das nicht auf, bis ich die Mauer einreiße, oder wie sehe ich das? Wo müssen wir nur hin? Wo müssen... Oh, gibt's was Befriedigenderes als das? Ich weiß es nicht. Nachschub. Ab und zu sexy time. So, ist das fliegende Mistviech immer noch da? Uns bleibt keine Zeit! Lasst uns diese verdammte Mauer einreißen! Ich sehe keine. Scheiße. Noch mehr Tee, noch mehr Tee, noch mehr Tee. Kann ich nicht Tee. Was haben wir da wieder? Ziel zerstört. Schieß sie einfach zur Scheiße, du Arschloch! So. Damit der Streamer wieder schön monetarisiert. So, wo müssen wir hin? Da oben auf, was? Standortwechsel! Standortwechsel! Dein Name ist ein Standortwechsel! So, wo muss ich jetzt mal? Oh! Erst einmal Granaten. Granate auf Ziel! Wechsle Magazin! So, schauen wir aus, wie schauen wir aus? Da gehen wir her, da schaut's gut aus. Ah, hier geben wir auch noch gleich mit. Munition gesichert. Unterwegs. So, schaut auch gut aus. Was ist da für ein Plan? Das weiß kein Mensch. Nachladen. Was muss ich denn jetzt mit dieser Mauer da? Ich check's nicht ganz. Nehme Ausrüstung. Ja. Und da oben. Ja, hab schon gefunden. Ah ja. Was ist da wieder? Muss ich so, hallo? Laserladung ist in Position. Das geht eigentlich schon noch gut da unten. Irgendwie Ziele. Lade nach. Mehrere Ladungen oder was ist da der Plan? Was ist, warum executet denn der mich keiner? Arschloch! So, was haben wir da unten? Da kann er umspringen, kann er da! Easy! Gib ihm! So, meine Buddies müssen da mal. Hallo, Deckung! Hallo, Deckung! Ist bereit. Xenon muss mich erholen. Aktiviere Düsen. Vogel aus! Mit der Granate her. Wechsle Magazin. So, jetzt. Ach, da unten nochmal. Ja, ich war so auf Zerpimmelung, was weiß ich. Alter, da kann man ziemlich weit chargen. Das gefällt mir gut! Warum nicht gleich so? Oh, Munition brauchen wir, Munition. Gib mir Munition. Rauchmelderladung bereit. Was soll denn eigentlich der Schmarrn immer mit ein, zwei so komische. So, und jetzt, wo müssen wir jetzt noch hin? Ach, da unten. Ah, es ist sehr satisfying. Fühlt sich sehr wuchtig an, ich liebe es. Ladung ist scharf. Ladungen in Position. Zünde die Ladungen. Das heißt, Sprengbereich räumen. Jag sie hoch. Bium. Mit Vergnügen. Und jetzt spreng weg die Bude. Die Fotzengrube. Schau hin, pusteln. Bäh. Disgusting. Was muss ich jetzt machen? Zünden. Gib ihm! Oh, Video. Ah, geile Mechanik. Richtig geile Mechanik. Holy shit, da hab ich nicht damit gerechnet. Richtig geile Mechanik mit den Sprungmodule. Hoffentlich bleiben die. Habt ihr überhaupt heut schon mal auf den Like-Button draufgedruckt? Ihr Zipfel-Adams. Hä? Habt ihr das schon? Please leave a like for the Emperor. Thank you very much. Herr van Hinten, die hab ich übersehen. Merci für den Zwickel. Birger Scorefest vom Feinsten. Schon ein bissel. Herr Eichbaum, merci für den Resub. Uzi, servus Birger, ich kann nur empfehlen, im Spiel Nahkampf auf Maus 4, Konter Maus 5 und Zielen auf rechte Maustaste halten für Zielen legen. Das macht die ganze Steuerung unendlich leichter. Ja, das ist, glaub ich, auch so mein Hauptproblem. Eben das Zielen festlocken und nicht halten und eigentlich tut man das ja auf der rechten Maus und so weiter. Hast schon nicht ganz unrecht, aber jetzt hab ich mich schon so ein bissel dran gewohnt. Da kenn ich mich wieder nicht aus, wenn ich das umsteig. Uzi, aber danke schön. Maxi, die hab ich auch schon wieder nicht. Ja, was ist das? Was jetzt denn, ihr Trottel? Ich sitz da und tu umeinander pimmeln und es werft ein 50er einer. Hat sie komplett besoffen. Maxi, ich hoff, du bist noch da. Der Meister bin ich leider ein wenig spät dran. Bruder! Was soll's da sagen? Es ist nichts. Dankeschön. Nur die Alex aus Ö, merci dir. Kuss auch. Seit 6 Jahren eine Beziehung mit Hund und jetzt Hauskauf. Da hat jemand sein Leben im Griff. GZ, Alter. Alex aus Ö. Ich red schon wieder über die ganze Cutscene drüber. Es tut mir leid, aber ihr wisst, wie es ist. Sucht schon! Na los! Wir sollten gehen. Ich sagte, mir geht's gut. Nozick ist tot. Die Mission ist vorbei. Der Schuldige ist längst verschwunden. Mein Lord, Sie können nicht mit. Laut dem Befehl. Scheiß auf Befehle. Der Befehl stammt von Acker. Sie können nicht. Unser Leutnant ist verwundet. Du kannst mich nicht aufhalten, Bruder. Wir gehen auf das Schiff. Kann mich jemand aufklären, was genau passiert? Ich hab vor lauter Zerbimmelung nix gecheckt. Und vor lauter Labern halt aa net, ich weiß es nicht. Der Herr Wandler schreibt, Oachkatzl, 1600 Zuschauer versus Space Marine 2 800 Leit. Das is ganz normal. Das eine is Blödsinn, das andere is stumpfes Geballer, Fanliebe und Ding, das is klar. Das war mir klar, dass wir bei Space Marine 2 viel weniger Leit sind. War letzte Woch schon so. Der Erzmagus ist gepfählt worden und du hättest ihn evakuieren sollen. Ja gut, das hab ich schon noch mitgekriegt. Das ist ja der Typ, der uns da umeinander geschickt hat und so. Chaos gab es immer. Entdecke die Anwesenheit des Chaos auf Kadaku. Acheran würde uns niemals hintergehen, Gadriel. Und wo hat Demetrian Titus dann vorher gedient? Und warum steht er so kurz nach einer Operation schon wieder auf dem Schlachtfeld? Sergeant Venti hat erwähnt ein Deathwatch-Team, das die Virusbombe auf Kadaku gezündet hat. Vielleicht war unser Leutnant bei ihnen. Leutnant? Bruder, habt ihr euch erholt? Hab ich. Die Apothekari sollten sie untersuchen. Das ist weder nötig noch zeitlich machbar. Selbst Magos Gallio macht sich Sorgen. Hört wenigstens auf ihn, wenn unsere Meinung schon egal ist. Wenn so etwas noch einmal passieren sollte, könnte das den gesamten Trupp in Gefahr bringen. Das kann warten. Ich muss Captain Acheran sprechen. Zu Befehl. Es is auf alle Fälle für jeden Warhammer-Fan und ich bin kein Lore-Fan. Ich war Spiele-Fan von Fantasy und bin Obemsel-Fan und vom Art-Design großer Fan, weil ganz ehrlich, für jeden Warhammer-Fan, glaub ich, der das hier sieht, die Grafik und alles, alles, ist ein absolutes Zelt-in-der-Hosen-Geschichte. Und ich hab Angst gehabt, ein bissel so, ich komm mit der Steuerung nicht zurecht. Oh mein Gott, ich komm nicht zurecht. Aber das jetzt da, mit den Jump-Pads, ich hoff, dass die bleiben, ist anders geil. Melde dich bei Captain Archer. Der Maschinenkult wird über den Tod eines Erzmagiers Das Wuchtige, wenn er lauft, fühlt sich sogar wuchtig an. Bruder, schön, Sie wohlauf zu sehen. Ihr Zustand soll sich verschlechtert haben. Musst aber Z drücken und da kannst die Leute einladen, was? Freut mich, das zu hören. Eure Bemühungen mit dem Schwarm waren bemerkenswert. Nächste Mission wird Multiplayer gespielt übrigens. Bruder. Ich muss Acheran Bericht erstatten. Entschuldigt mich. Imperator, schütze uns. So. Das war die erste Mission, die wir fertig spielen. Solo, jetzt lad ich zwei von euch hauen da ei. Ich weiß bloß nicht wie. So, Bearbeitungsmodus verlassen. Was muss ich jetzt da? Einladungsmenü. Wer zuerst kommt, mahlt zuerst. Dem Trupp beitreten. Wer zuerst kommt, mahlt zuerst. Der Beitrittscode ist QKNQI. Los. Los. Den Code müssen die eingeben, viel Spaß. Ja, ja, das ist mir schon klar. Wer mitspielen möcht, druckt diesen Code ein. Das hab ich jetzt auch nicht gewusst, dass das so schnell geht. Aber irgendjemand ist schon da, glaub ich. Warte mal. Wer immer der WBFEA ist, der ist auf alle Fälle da. Warte mal. Wie kann ich das dazu machen? So. Okay, der Erste ist da. Ist schnell gegangen. Schnell, wieso kann ich so? Ach, man muss auf Z drücken, so. Wir haben immer noch, warte mal. Kürzliche Spieler, Einladungsmenü, nach wie vor. Wir haben ja den erst zwei Leute zusammengekriegt, hä? QKNQI. Los. Franz, merci für den Zwickel. Sabrina, danke für deine 20 Monate. Servus, Birger, schöne Grüße aus dem Urlaub in Bibione. So, zu solch später Stunde noch. Ich hoff, da ist noch schön. Haben Sie einen schönen Urlaub. Danke dir. So, haben wir jetzt jemanden da? Das hat noch nie so lang gedauert. Was ist da los? Wo sind die super heftig People? Ja, Mister WB, da müssen wir zu zweit spielen, dann hilft's auch nicht. Wenn sie jetzt da dreiviertel Stunde lang warten, oder was? Ihr habt den Code auf alle Fälle gesehen, wer noch zum Spiel komme, wenn ich darf. Jeder darf. Wer zuerst kommt, mahlt zuerst. Hauen Sie sich hinein, los! Hopp, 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 hopp! Ich mach das jetzt wieder zu. Und dann wird schon noch jemand beitreten. So. Versammeln wir uns. Gehen wir weiter. Ja, und trollen, glaub ich, kann ja keiner. Also nix da, aber das habt's eh noch nie da. Jetzt wird absolut rumzerpimmelt. Gibt's sowas wie Gesten? Franz. Der Franz ist ein guter, schau hin, KNQI. Los, beitreten. War das wirklich das Werk des Erzfeindes? Gibt es daran Zweifel? Vielleicht steckt nur eine Handvoll Fanatiker dahinter. Das is ja geil, trotzdem, dass es ein anderer Spieler jetzt ist. Thunderhawk zum Absturz bringen. Er hat recht. Der Erzfeind ist hier. Er hat sich zu erkennen gegeben. Es muss einen Grund geben, warum er Nozick tot sehen wollte. Y, Trupp bearbeiten. Ja, ja, weiß ich schon. Das is aber Z. Warum auch immer. Ja, mir gehn. Mir gehn. Du, ich nemm straight die zweite Kampagne oder die nächste Kampagne-Mission. Mir prügeln mal Kampagne durch. Was zur Hölle ist da unten passiert? Nur Scheiße. Nozick wurde umgebracht. Im Adeptus Mechanicus Bericht stand Antriebsschaden. Ich hab was anderes gesehen. Sergeant? Verräter. Auf T gibt's ein Interaction Wheel. Chaos. Nein, das hab ich nicht gewusst, Mister Fidei. Das ist das erste Mal, dass jemand Multiplayer mitspielt. Ohne jeden Zweifel, Sir. Der Hütti kauft das Spiel noch schnell. Räumt die Brücke! Es dät mich stark wundern, wenn jetzt da keiner da war, der da noch beitritt. Das dät mich ganz stark wundern. Nozick war Leiter eines streng geheimen Forschungsprojekts. Aurora. Was ist es? Eine Waffe. Und die Diener des Chaos wissen jetzt davon. Jetzt, wo Nozick tot ist, gibt es nur einen, der die Arbeit fortsetzen kann. Also der eine Tech-Typ ist ja im Arsch. Nozicks Lehrling. Er wird zurzeit vermisst. Morias Lewis. Zuletzt hielt er sich in einer Mechanicus-Anlage auf Avarax auf, in der es von Tyraniden jetzt nur so wimmelt. Oh, Befreiungsmission. Damit kommen Sie in den Cogitator in der Anlage. Von dort können Sie auf Lewis' Tracker zugreifen. Wir nehmen umgehend Kurs auf Avarax. Seien Sie bereit, sobald wir den Orbit erreichen. Kann ich den Trupp danach noch? Ich muss ja eh erst eine Mission auswählen, oder? Muss schon gehen dann. Was war auf dem Schiff mit Nozick? Wieso wollen Sie das wissen? Der Mechanicus wollte es unbedingt haben. Doch der Feind hat es nicht angerührt. Was es auch ist, ohne Lewis ist es nutzlos für uns. Leutnant, es wird dauern, bis wir Avarax erreicht haben. Genug Zeit für eine Untersuchung. Der Mister Chris Redfield ist gejoint. Wer immer das ist, ich weiß nicht, aber hab ich, warte mal. Ist in der Rüstkammer. Bin auf dem Weg, bestätige meine Fähigkeit, verteidigen, angreifen. Was haben wir? Greift den Feind hier an! Warte mal. Korrigiere, 4 Grad Steuerbord, sind auf Kurs, Antrieb auf voller Leistung. Werdet niemals träge. Die Galaxie findet immer neue Herausforderungen, um euch auf die Probe zu stellen. Ich hab absolut keine Ahnung. Machen wir an dem Ding weiter. So, haben wir schon vorher. Das hätt mich ja stark gewundert. Alarmbereitschaft aufheben. Das hätt mich sehr stark gewundert. Weiter geht's. Straight durch die Kampagne durchgepimmelt. Muss aber erst mal einen Pile of Shame minimieren. Jetzt bist du noch gar nicht so lang dabei, Mister Firehunter, mit dem Pile of Shame generieren. Dann musst du jetzt schon den Pile of Shame minimieren. Hoffentlich wieder Horror Oktober, Ausreißer von Birger, das reißt mich jedes Mal. Ich hab den Namen in einem Bericht gesehen, der größtenteils zensiert war. Bis ich am Ende wieder Ich wäre lieber auf Kadaku geblieben, um die Heretiker zu jagen, die unsere Brüder entehrt haben. So, bin gespannt. Auf Avarax aufspüren. Falls Lewis überhaupt noch lebt. Woran auch immer die Tech-Priester arbeiten, es ist noch hier in diesem System. Die schlimmste Schlacht steht uns vermutlich noch bevor. Wie lange dauert denn die Kampagne überhaupt? Oh, der schaut wütend aus. Titus, ich hörte, Sie sind zusammengebrochen, als Sie auf die verdorbenen Schiffstrümmer trafen. Das bereitet mir Sorgen. Nur eine Nachwirkung der Operation. Ich bin vollständig genesen. Sergeant Gadriel, ich verlasse mich darauf, dass Sie da sein werden, sollte Ihr Bruder einen weiteren Anfall erleiden. Ja, Bruder Chaplain. Wenn wir es tatsächlich mit dem Erzfeind zu tun haben, könnten sich jegliche Schwächen bis in die Seele ausbreiten. Wenn Sie sich an die Lehren des Kodex halten, wird er Sie vor der Blendung der Häresie bewahren. Mein Glaube ist unerschütterlich. Ich werde nicht zögern. So, dann müssen wir. Geh zur Rüsthalle. Was soll jetzt bei der Rüsthalle? An alle Beteiligten, es tut mir sehr leid, aber ich pimmel schon ein wenig umeinander. Also kann ich jetzt da wieder nochmal laufen? Jetzt kann ich wieder nochmal laufen. Da waren wir doch schon mal. Das war nichts, vermutlich von der Operation. Die Apothekarii müssen sich um Wichtigeres kümmern. Beim Kampf gegen diesen Carnifex wurden mehrere ihrer Hauptorgane schwerst beschädigt. Und in diesem Zustand haben sie sich einer Radikaloperation unterzogen. Ihr Körper wurde von Kopf bis Fuß aufgerissen. Wenn dabei ein Fehler aufgetreten ist und dieser unentdeckt bleibt, könnte sie das ihr Leben kosten. Bruder, so etwas darf nicht noch mal geschehen. Die Apothekarii haben zwar nicht genug Zeit für eine gründliche Diagnose, aber ich schon. Also setzen Sie sich. Das wird eine Weile dauern. Wie eine Weile dauern? Ich mag Jetpacken und umeinander pimmeln. Was kommt denn jetzt wieder? Kommt denn jetzt wieder? Ach, also mir müssen jetzt quasi den Lehrling da befreien, seh ich das richtig, weil mir sonst mit dem ganzen Projekt nix anfangen können. Und jetzt fliegen mir nach Avarax und befreien mir den Typen. Das ist unser Plan. Titus, Ihre Biometrik ist zwar suboptimal, aber für den Kampf ausreichend. Ich finde keine Erklärung für die Symptome, die bei Ihnen aufgetreten sind. Dann werde ich wieder meinen Pflichten nachgehen. Der Segen des Omnissiah sei mit Ihnen. Eine Frage. Was wissen Sie über Erzmagus Nozicks Forschungen? Solches Wissen findet man Ganz stark übrigens, wie's ins Bild geht. Ganz stark. Mein ich nicht ironisch, mein ich wirklich ernst. Genauso muss es ausschauen. Ich kann nur beten, dass es Aufzeichnungen über seine Forschungen gibt. Gutes Bild. So. Pass auf, jetzt muss ich da kurz nochmal schnell reinschauen, was das gleich wieder war. Standardversionen. Da han die Waffen drin, gell? Die können wir uns so quasi aussuchen. Was ist das gleich wieder? Meltagewehr, Sturmboltgewehr. Das gefällt mir ganz gut, das lassen wir drin. Dann haben wir da, nein, die Plasmapistolen, die gefällt mir gar nicht. Schwere Bolterpistole, die nehmen wir, wie kann man die aktivieren? Mit Space, jawohl. Und gibt's da noch was anderes? Nicht, gell? Wir haben da noch das, oh, Energieschwert. Nochmal, wann haben wir denn das gehabt? Das kann ich doch normal erst nehmen, wenn ich das Ingame irgendwann einmal aufgeklaubt hab, oder? Das haben wir noch nicht aufgeklaubt und auf den Hammer freu ich mich auch schon. Das sag ich dir, wie's ist. So, Aussehen, kann ich das irgendwie ändern? Ja, gut, das ist die DLC Super Premium Edition. Das ist wahrscheinlich, ja. Alles, was ich nicht da spielen, sondern da kaufen muss, das müssen wir in die Starthalle pimmeln. Wenn ich das richtig sehe. Wir haben den Orbit von Avarax erreicht. Was ist jetzt los? Ah, ja. Haben wir schon unterwegs. Haben wir schon unterwegs. Servitor, deine Effizienz ist suboptimal. Versammeln! Definiere den Schaden. Ich danke dir. Mister WB, nice one. So, die Frage ist, was muss ich jetzt tun? Geh an Bord des. Achso, man muss da einfach bloß drinstehen, okay. Los geht's! Jetzt bin ich gespannt. Dark Angels und Black Templar, beste. Ja, ich hab auch noch ein Pile of Shame von der sündteuren Black Templar Box. Da hab ich genau drei Minis angemalt. Drei. Vielleicht hab ich im Winter wieder Bock, schauen wir mal. Der House Duke schreibt, ich hab mir das Spiel geholt, meine 1050 Ti hat mir den Mittelfinger gezeigt und jetzt brauch ich eine neue Grafikkarte oder am besten direkt einen neuen Rechner. Aui. Aui, aui. Missionsziele. Dringe in die Anlage des Adeptus Mechanicus ein. Finde heraus, wo sich Morias Leuze befindet. Und ich werd's einfach so aussprechen, wie es in Buchstaben dort steht. Morias Leuze. Leuze. Der Firefighter schreibt, musst nicht aufheben, schaltest alles nacheinander frei in und nach den Hauptmissionen. Also, ja gut. Sag ich auch nicht, ne. Was übrigens nochmal angemerkt wird, zum 1000. Mal, die Grafik ist Bombe. Müssen Sie mit dem Lastenaufzug weiter. Ständerteil. Melden Sie sich, wenn Sie los wollen. Verstanden. Danke, Bruder. Das Labor ist in dem Turm. Es schaut so brachial gut aus. Schau dir mal die so. Und wir verpassen ihn. Wir sollten unten beim Rest der Kompanie sein. Das werden wir. Bald. Und wenn wir sonst nichts tun, immer brav reinzipfen. So, du hast mir gerade einen Stimpack geklaut. Den, glaub ich, hab ich von uns am allernötigsten. Aufzugreparatur nicht abgeschlossen. Bitte heilige Wartung durchführen. Heilige Wartung durchführen? Funktioniert nicht. Oh, ich seh keinen Haufen Vieh. Irgendwie mit Energie versorgen. Oh, da ist er, sehr fett. Da ein Stück, Batzen. Wie reparieren wir den Aufzug? Benutzung ohne vollständige Reparatur nicht empfohlen. Im Kontrollraum können Sie die Sicherheitsprotokolle auf eigene Gefahr außer Kraft setzen. Da oben! Das ist der Kontrollraum! Der Haupteingang ist zerstört. Aha. Kriegen wir hin. Ich habe eine alternative Route gefunden. Was gibt's da so? Check das Display. Alter, braucht kein Mensch. Durch die Tür. So viel Zerstörung. Durch die Tür. Kann da eigentlich irgendjemand interagieren außer ich? Oder muss das immer der Titus machen? Beobachten. Tyraniden! Natürlich einer Mistviecher! Weg, weg, weg! Munition sporen, Kinder. Erst einmal eine Granate hintergeworfen! Und dann nochmal das neue Schwert ausprobieren. Lade Waffe nach! Geh mer! Oh, noch. Da scheint mir einiges los zu sein. Überall wird gekämpft, nur nicht hier. Fokus auf den Fetten! Das sind Überreste. Da, der BB, der kennt gar nichts. Der rennt einfach rein. Renn ich einfach rein. Oh. Warum hängen jetzt da? Na gut, lauf ich mit. Lauf ich mit. Seht euch diese hirnlosen Kreaturen an. Ich hab doch ausgewählt. Greifen einfach so das Imperium an. Was hat denn das Energieschwert für ein Problem? Der ganze Turm ist infiziert. Warum tut denn das? Der Kontrollraum könnte inaktiv sein. Hat jetzt einfach irgendwie nicht so zugehört, wie ich das gewünscht hab. Aber ist ja wurscht. Ein Sieg. Was ich schade find, ist, dass die Ich sag das, wie es ist, das Energieschwert gefällt mir nicht. Spürt meinen Star. Execute! Nein, Energieschwert gefällt mir nicht. Kettenschwert, Beste. Was haben wir da noch? Nachladen! Immer schön brav rein execute. Das ist viel zu einfach. Ist da irgendwo ein Kettenschwert? Gib sofort ein Kettenschwert, oder ich nehm's Messer. Der schnellste Weg ist über die Dächer. Ich nehm's Messer, ich sag das, wie es ist. Trümmer räumen und dann weiter. Die Tyraniden zerlegen die ganze Stadt, wenn wir sie lassen. Und weiter geht's. Es hat zwei Modis. Stopp, muss ich nochmal schnell zurück. Na, oh, da ist Kettenschwert. Na, Kettenschwert gefällt mir besser. Jetzt hab ich mich gerade ans Kettenschwert gewohnt. Bei dem bleiben wir jetzt erst einmal, bis ich überhaupt weiß, was los ist. Nicht mehr lange. Was ist über uns? Move! Ich glaube, wir müssen ganz nach rechts, wenn ich das richtig sehe. Einen Fetten am anderen, oh Mann, ich hätt so gern die Jump Packs wieder, die waren so cool. Wechsle Magazin. Au! Wo ist denn der Schuss jetzt hergekommen? Wisst ihr, was? Zerbimmelung! Oh, muss nachladen. Was haben wir da? Ist aufgefüllt. Weiß ich nicht, ich lade mit nach und so weiter. So. Da gehst her. Das ist ein total Besoffener. Ich hab doch auf F gedrückt. Ezio, ich hab doch auf F gedrückt! Auseinander, das Mist-Arschloch! Erwischt. Dann tun wir die anderen Waffen. Ich glaub, ist gescheiter. Brückensteuerung vor uns, Bruder. Damit kommen wir ans Ziel. Brückensteuerung vor uns. Ah, geht schon was. Powerschwert ist absolut OP. Verdammt, da muss ich's doch noch mehr aufklauen. Und wenn möglich die Pistole gegen einen Melta tauschen. Beste Waffe im Spiel. Ja! Da gibt's die halt, die Pistole ist ja so eine Standardwaffe, oder nicht? Gibt's da überhaupt diesen Melta? Die Tyraniden starten einen Gegenangriff. Oh, der Tyraniden-Gegenangriff. Was ist der Ido dazu sagt? Immer auf die als erstes schießen. Und dann feine Dezimation da unten anrichten. Schockgranate ein. Feuerlinie bilden! Oh, was schießt da von rechts auf mich? Arschloch! Ja, auf die Seite noch. Kruzifix, dieses Arschloch da hinten. Muss nachladen. Mit dem Fetten müssen wir. Erst mal einen Mistviecher! Kriegen wir schon, kriegen wir schon. Ich seh nur Blutlecken. Lade nach. Ich pass hinter dir auf, so gut wie ich kann. Da ist schon wieder der. Da ist schon wieder das komische fette Arschloch, das da irgendwo umeinander schießt. Kriegst es als zweimal, du Mistviech, du Greisligs. Hat's dich schon. Nachladen, was haben wir da? Schockgranate. Ausrüstung. Schaut ma gut aus, wo müssen wir hin? Die Brücke ist jetzt frei. Brücke ist frei. Weiter zum Ziel. Easy. Schau also. Dream Team sind wir mir. Sind wir schon am Moven. Sir, Sie scheinen wieder ganz der Alte zu sein. Sicherlich bin ich der Alte. Haben die Apothekarii Ihren Zusammenbruch deuten können? Was ist da los? Konzentration, Sergeant. So nicht, Freunde der Sonne. Keinen Dunst, wo wir hin müssen, aber schwere Boltpistole, ne, die brauchen wir nicht, die haben wir schon. Da muss ich mir das Schwert nochmal genau anschauen. Da ist irgendwo bergan gegangen. Mister Redfield, müssen Sie immer alles über den Haufen randalieren? Oh, was liegt da oben? Was ist die? Oh, warte mal. Mal schauen, was das für eine Waffe ist. Sturmboltgewehr. Ich weiß halt immer noch nicht so recht, wo da der Unterschied ist, aber ist ja wurscht. Mir gehen wir. Ein in den Aufzug. Oder ist es überhaupt ein Aufzug? Der Kontrollraum ist auf der anderen Seite der Tür. Weiter geht's. Ist überhaupt noch irgendjemand da? Ich kann nicht aufpassen vor lauter Reinpimmeln. Das ist es. Stromzufuhr mit Steuerung wiederherstellen. Haben wir da was? Neues Ziel. Kannst du da auch interagieren damit? Ja, tatsächlich. Passt. Brauch ich gar nichts mehr da. Schönes Schlachtfeld. Es hat funktioniert. Jetzt runter. Sehr praktisch. Es gibt eine Abkürzung über die Dächer im Osten. Die Dächer im Osten. Gut. Weiter. Zurück zum Aufzug. Jetzt müssen wir mal schauen, ob da noch mal das Schwert drin ist. Was bringt diese Kreaturen dazu, diese Anlage anzugreifen? Sie brauchen keine Technologie. Sie sind wie Samen im Wind. Sag ich dir, wie es ist. Sie wollen sich nur ausbreiten und vermehren. Splittergranaten. Stim. Munitionslager. Oh, jetzt glaub ich, gibt's einen Stress. Ah, Kinder, ich glaub, es gibt einen Stress. Ja, Herr Redfield, kannst drucken, passt. Oh, Boys, ich hab a very bad feeling about this. Stinkt nach Stress. Oh, wie gut, dass die Umgebung ausschaut, Mann. Ich hab ehrlich gesagt keine Ahnung, wo wir hin müssen. Doch, da hinten müssen wir. Gehen wir. Sind wir schon unterwegs. Sporenangriff! Oh, oh. Mäht sie nieder. Sehr wohl! Wen nehmen wir denn hier? Arbeit, mein guter Bolt. Widerwärtige Pest. Ich schieß bloß auf die Fetten. Oh, der Scharfschütze ist anders overpowered. Lade Munition. Mein Bolter bringt den Tod! Oh, die Dinger müsst ihr abwehren, das kann ich nicht mit meinem Ding. Die Dinger müsst ihr abwehren. Ah! Wo ist der Fette? Kommt, lasst euch abschlachten! Alter, ich brauch die Rüstung. Ich brauch irgendwie die Rüstung. Ich weiß nicht, wie ich die Rüstung brauch, aber. Zerbimmelung! Ah, so einfach geht das. Feind vernichtet. Hab nur noch einen Schuss. Munkisten! Den Weg freimachen. Ja, Sir. Aber ich hab auch zwei Stims. Was ich jetzt sag, dann nehm ich mir ein Stim her. So, Weg freimachen. Der Birger muss die Fetten penetrieren, ne? Wie immer halt. So, voll rein ins Kehrblech. Wo müssen wir hin? Oh, erstmal nachladen. Das Nachladen beim Scharfschützengewehr, das ist seine Schwachstelle und das Repetieren genauso. Ich kann da mal wieder mein Ulti einschalten. Oh, da drin stinkt's nach Ulti. Das Ding hier. Ich weiß nicht, wo wir hin müssen, aber es ist mir auch wurscht. Braucht jemand von euch, jemand, der kein Stim hat? Hat jemand von euch kein Stim? Wenn's keiner haben will, dann nimm's ich. Dann nimm's ich. Gut, dann nimm's ich. Wenn's sein muss. So, was haben wir jetzt da wieder? Nehmen wir Scharfschützenknarre raus. Wo sind wir? Okay, einfach oben. Ich nehme mal an, ihr zwei habt sie schon durchgespielt. Wollen wir sehen, wer mehr Xenos töten kann, Bruder Kairon? Ich soll dich schon wieder demütigen. Schaut ihr auf alle Fälle auf die... Oh no. Möge dein Bolter besser funktionieren als dein Hirn. Ein Venator weniger. Ich hab ihm ins Gesicht geschossen! Setze Fragmentgranate ein! Lade Waffe nach! Jetzt sind wir gut beieinander, oder was? Was ist denn das eigentlich für ein ekelhafter Scheiß? Wieso kann ich da keine Granaten reinwerfen, damit da Ruhe ist? Wo muss ich denn überhaupt hin? Da hinten müssen wir uns versammeln. Hoppala, hab ich übersehen. Bin schon unterwegs. Bin schon unterwegs, Kinder. Entschuldigung, der Papa ist immer ein bissel verwirrt. Tut mir leid, tut mir leid. Herr Redfield, press the button. So, schauen wir aus. Was haben wir da? Schweres Boltgewehr. Die Plattform ist offen für Angriffe. Oh, das stinkt noch. Das wird holprig. Das stinkt noch. Ich erinnere mich, dass du ein Problem mit Aufzügen hast. Rücken an Rücken. Das ist lange her. Granaten. Ich will nicht darüber sprechen. Immerhin bist du lebend rausgekommen. Machen wir Rücken an Rücken, Kinder. Im Gegensatz zu den Orks. Da kommt jetzt garantiert gleich absoluter Stress. Scheint, als haben sie uns bemerkt. Ja, wo kommen sie? Boah, nicht ihr Glückstag. Willst du mich verarschen, oder was? Okay. Stinkt nach Stress, Kinder. Nachladen, draufdreschen. Wo ist was? Holy shit, was ist denn jetzt? Na. Das schwere Boltergewehr liegt doch da nicht zur Gaudi, oder? Sie versuchen, die Plattform zu lösen. Reinballern! Listige kleine Xenos. Schützt die Ketten! Ich nehm das Boltgewehr, ich bin schon unterwegs. Sie lernen niemals. Ich schau, dass ich das Viech in der Luft krieg. Wo ist das Viech in der Luft? Wo ist's? Ich find's nicht. Über die Ketten hier. Ich weiß nicht, wo es ist, ich seh's nicht. Ich versuch, die Viecher aber zum Ballern. Ich muss nachladen. Sie greifen die Ketten an. Ausrüstung gefunden. Ulti! Beim Zorn des Imperators! Wechsle Magazin. Meine ganzen Mistviecher. Ich seh da gar. Setze Sprenggranate ein. Ungeziefer vernichtet. Nachladen. Holy shit, macht das für Damage? Spinnst du, oder was? Holy shit, das war schon wieder knapp. Sie zerstören die Ketten. Executen. Machen wir ihn noch schnell. Die Tyraniden nehmen die Ketten ins Visier. Diese Plagegeister beschädigen die Ketten. Wo han die Scheißketten? Ich hab keine Munition mehr. Ich hab doch extra ausgewählt. Alter! Nein! What? Brüder, helft mir! Das ist auch noch was, das mit dem Blocken und so weiter, das, ne? Ihr müsst sie aufklauen! Ihr müsst sie aufklauen! Das darf kein Tod werden! Zeit aufzustehen. Ihr schafft es ja! Ich streng mich an, passiert nicht nochmal, Entschuldigung, mein Fehler. Passiert nicht nochmal! Dafür werden sie büßen. Was? Was? Wie? Haben wir jetzt die Ketten nicht verteidigt, oder wie? Okay, das ist natürlich Scheißdreck. Ja, gut. Da müssen wir uns was anderes ausdenken. War aber auch kein Doof, weil gestorben sind wir ja auch nicht. Schweres Boltgewehr, was hab ich jetzt da genommen? Das weiß ich nicht. Nochmal, das kriegen wir besser hin. Einer ist gestorben, glaub ich. Ich hab aber beide gesehen, dass die war ja keiner am Boden. Die Plattform ist offen für Angriffe. Das wird holprig. Ja gut, dann muss ich das Ulti aufheben bis zur zweiten, dritten oder vierten Kette. Das ist lange her. Wenn einer zweimal down geht, ist Niederlage. Ach so. Immerhin bist du lebend rausgekommen. Ja, gut. Im Gegensatz zu den Orks. Entschuldigung, mein Fehler. Der Mate hat's nicht geschafft. Es kann ja sein, wenn zwei down sind, dass dann vielleicht nicht geht, ne? Und wir Kann das sein? Nicht Ihr Glückstag. So, wo fliegen die Mistviecher hin? Kriegen wir schon. Mit einfach, ich weiß nicht, ob's vielleicht an die Ketten gelegen ist. Oder haben sie ihn erschlagen, während er mich aufgehoben hat. Das kann natürlich auch sein, gell? Nein, ist kein Topf, ich hab mich noch nicht sterben sehen. Ich sehe keinen Topf. Listige kleine Xenos. Schützt die Ketten! Sehr schön. So, und jetzt ein Mistviecher. Lade nach. Da! Lockt die ganze Zeit. Immer auf die Fetten! Gargoyles fallen über die Ketten her! So, Ketten im Auge behalten. Muss nachladen. Da haben wir alles, nehme ich an. Ich komm wieder zu euch, ich komm wieder zu euch. Oh, noch nicht vergessen. Und die scheiß schießenden Arschlöcher da hinten. Lade Waffe nach. Sie greifen die Ketten an! Ich hab keine Munition mehr. Oh, mir geht's auch nicht so gut. Gib mal Stim. Die Mistviecher wollen an die Ketten. Alter, der macht so viel Schaden mit seiner behinderten Schießerei, Mann. Alter, ich drück die ganze Zeit auf. Da, gib mir wieder Rüstung. Sie lernen niemals. Scheiße. Nachladen. Alter, da hinten sind so viele Fette. Wechsle Magazin. Muss weg, muss weg, muss weg. Alter, wie viel Schaden macht denn die Scheiße? Alter, der Chris liegt am Boden, der Chris liegt am Boden, ich komm. Ich probier's. Ich probier's. Keine Zeit zum Ausruhen. Ja, keine Zeit zum Ausruhen, natürlich nicht. Tja, sie zerstören die Ketten. Die Tyraniden nehmen die Ketten ins Visier. Nein, nicht auf der. Oh, das ging schnell. Das ging furchtbar scheiße schnell. Was ist da jetzt so? Unterstützungsfeuer bei den Ketten! Los! Schmeißen wir mit Granaten umeinander, gib mir Munition. Wieso klaubt dann jetzt keine Munition nicht auf? Ziel, noch mehr Gargoyles, die uns sabotieren wollen. Der braucht mich nicht noch, Alter. Ich lieg gleich wieder am Boden, weil die scheiß Schussviecher so viel Schaden machen, dass es spät ist. Ah, da wieder, ja. Ich kann nicht kämpfen. Der Imperator ist bei uns. Oh, das wird eng, Kinder. Für Macragge! Muss nachladen. No, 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 net umfallen. Wen hammer jetzt da noch? Des scheiß Arschloch da hinten. Wo? Ich bin hinter der Kiste! Was haut mir denn da um? Ausrüstung gefunden. Waffe ist leer. Hab keine Munition mehr. Werfe Sprengranate. Alter, ich steh halt einfach hinter der Kiste und er schießt durch Kisten durch. Was ist denn das wieder für eine dumme Scheiße? Brauche Munition. Munitionskisten wo? Ich hab keine Munitionskisten mehr. Wieso kann ich da nicht interagieren damit? Irgendwas ist kaputt. Ich kann gar nichts mehr nehmen. Ich hab... Ah, warte mal, da haben wir noch einen Stim. Ich kann nichts mehr nehmen. Was ist denn jetzt? Haben wir jetzt das Spiel kaputt gemacht, oder was? Ein Sturmgewehr? Ein edles Geschenk aus der Schmiede. Kann den Stim da irgendjemand nehmen? Lade nach. Ihr dreckigen Xenos. Ihr habt tapfer gekämpft. Was war denn jetzt wieder? Haben wir jetzt das Spiel aufgekackt gehabt oder ich weiß es auch nicht. Ist da irgendwo eine Munitionskiste? Das mit der anderen Waffen aufgeladen, da hätt ich auch drauf kommen können, ja. Da müssen wir hin, da müssen wir hin. Heilige Scheiße, das war aber jetzt eine anstrengende Passagen, du. Die Anlage ist abgeriegelt. Gar nicht mal so einfach. Wir brauchen Sprengstoff. Durch die Tür kommt nichts. Ah, Lüftungstunnel? Was ist das da? Das ist eine Ebene tiefer. Brauchen Munitionskisten, Kinder. Na gut, dann gehen wir. Oh, das war jetzt eine Zagemarie. Zagemarie! Auf dem Thunderhawk von Nozick stand etwas mit Blut geschrieben. Immurah. Sei still, Bruder. Die Worte des Erzfeindes sind gefährlich. Relevante Daten sollte man nicht einfach ignorieren. Hattest du schon mal mit dem Erzfeind zu tun, Sergeant? Bisher noch nicht. Wife, hauen Sie sich hinein. Dann rate ich dir, hör auf den Bruder. Was ist da los? Wenn der Erzfeind damit zu tun hat, Kuss auf die Nuss. Könnte er dann nicht hier sein? Das, oh, da ist das Stimpack. Ich glaube, das Stimpack. Ich bin immer der, der als erstes liegt. Schon der Gedanke an sie macht mich wütend. Wo geht's denn weiter? Mit dieser Wut rechnen sie. Nachschau-Squad. Kuss auf die Nuss. Lass nicht zu, dass sie das ausnutzen. Ja, kann das dann auch jeder nehmen oder muss das, das kann meinetwegen ja auch jeder nehmen, mir ist ja das wurscht. Ich hab's jetzt einfach genommen. Die nächsten Sachen nehmt ihr. Die Frage ist, wo wir hin müssen. Ja, da füre müssen wir. Kriegen wir schon. Bau da! Merci für den Resub. Besser spät als nie. Der mitenanner auf ein schönes Gemetzel. Ich hoffe, du bist da. Kuss auf die Nuss. Merci dir. Schauen wir mal, was da los ist. Hier durch, Brüder! Hier hat der Adeptus Mechanicus gekämpft. Schaut nach Stress aus. Schaut nach Stress aus. Musst du nehmen, heilt tödliche Verwundung. Kann das nicht jeder nehmen? Hat das dann jeder einmal oder wie läuft das in der Gruppe? Diese abscheulichen Kreaturen verseuchen alles. Wie weit bis zum Cogitator? Was hat denn da jetzt wieder so komisch umeinander gerunzt? Das wird wohl etwas länger dauern. Ich seh die doch da vorne. Die verarschen. Warum greifen sie nicht an? Sie planen irgendetwas. Was können diese Insekten denn schon planen? Das sind nur Drohnen. Aber wer steuert sie? Ein würdiger Gegner. Oh oh. Krieg ich jetzt meinen Bosskampf dann, weil das noch nicht gelangt hat jetzt da die ganze Zeit. Oh, da liegt wieder Zeug rum. Munitionskiste unter anderem. Nein, das mal nicht. Munitionskiste. Aufgefüllt. So, wo müssen wir hin? Oh, da ist ein Datablock, den nehmen wir natürlich auch mit. Tech-Korridor, Makropolen-Segmentum 19. Leck mir am Arsch. Wo müssen wir hin? Dort zeigt Mission, oder? Spezialtaktik bereit. Hä? Check nicht so ganz, wo wir mit umeinander wuseln. Schaut aber auch schon wieder alles gleich aus. Noch mehr dreckige Tyraniden. So eine Plage. Sie besudeln die Welt mit ihrer Anwesenheit. Oh, das Meltagewehr. Mir ist das empfohlen worden. Das nehm ich jetzt mal. Mal. Chris, drückst du mal auf den Knopf auf? Die Reliquie hat nur der, der sie aufnimmt. Wenn du down gehst, kannst du sie einsetzen. Also. Sucht nach einem Zugangsterminal. Was? Der Maschinengeist wurde getrennt. Neustart. Neustart einleiten, ne? Was war das? Keine Energie nach dem Zurücksetzen. Haben wir jetzt beim verfrühten Horror Oktober? Sie sind in den Wänden. Nehmt die Bolter. Ich hab en Melter. Sie kommen. Oh no. Aufpassen. Nicht in der Finstern. Nicht in der. Holy shit, was ist das denn? Nachladen. Ich gebe nicht auf, solange ich... Sag mal. Stabilisiere Vitalwerte. Es hat mich! Ich werde es. Okay! Ja gut, jetzt glaub ich, lassen wir mal en Topf zehn. Weißt du, was ich euch sag? Ich glaub, wir lassen mal zwei zehn. Was auch immer das wieder für ein Viech war. Geht's noch unfairer als aus der Finstern raus? Da kannst du mir mal. Das zählt als Topf. Jetzt sind wir gleich zwei. Aber die Pistolen, den Melter, den nimm ich erst her, wenn's eng wird und nicht schon von Anfang an. Die kommen ja von überall daher. Der Rieger schreibt: „Sorry, es laggt bei mir hart.“ Gut, ich bin vielleicht auch nicht der geilste Host auf diesem Planeten, währenddessen ich stream. Geht das Spiel heller? Ja, jetzt zum Beispiel ist heller. Aber wenn's jetzt dann finster wird, ja, dann eher nicht. Ach shit, ich muss ja da hinten da drauf drücken. Der Chris hat für mich mitdenkt. Keine Energie nach dem Zurücksetzen. So. Sie sind in den Wänden. Nehmt die Bolter. Stellen wir jetzt da in die Ecke rein. Sie kommen. Aufpassen. Und dann weiter bis runterfahren. Ich seh grad überhaupt nichts mehr. Ja, wie sollst denn da irgendwas ausweichen? So? Hä? Liktor! Ja, Alter. Ich diene Ihnen weiterhin. Kannst du mal den scheiß behinderten Stimpack hernehmen, wenn ich drauf drück? Kruzifix noch mal! Was ne Scheiße! Noch sind sie mich nicht los, Liktor. Ja, so, jetzt geht's auf einmal. Ja, genau. Energie ist wieder da. So eine Kacke. Weiter durch die Tür. Klau mir den Stim. Ich glaub, ich hab jetzt seit 25 Mal so auf C umeinander gedruckt. Und nix geht. Wie neisch. Wir müssen da hoch. Oh, was haben wir da? Da hinten ist was. Da hinten ist ein Consumable. Was ist das? Also, jetzt, er hat schon aufgehört. Passt schon, passt schon, passt schon. Alles gut. Alles gut. Und das mein ich mit, die Steuerung fühlt sich ein bissel clunky. Wie zum Beispiel der Sprinten-Knopf, dass das Sprinten aus- und einschalten ist. Warum ist das nicht einfach, wenn ich auf Shift drück, dann sprint ich halt. Wenn ich runtergehe, sprint ich nimmer. Fast geschafft. Und das Blocken fühlt sich nicht so fluid an und so. Die werden sich wehren. Die wollen uns die Mission versauen. Melter mitnehmen. Unsere Mission interessiert die nicht. Hab ich mir jetzt ein Stimpack? Ach so! Jetzt, wenn ich C bloß anschau, geht das Stimpack. Ah, geh, leck mir am Arsch, wer braucht ein Stimpack? Bin schon wieder fuchsteufelsnarrisch. Da, eine Zipfel mit Mistviecher. Wo sind eigentlich meine Jump Pads? Oculus Kaliber, da, Melter, hab ich gewusst, dass da einer liegt. Damit erledige ich sie. Ja, klar. Das ist ja klar. Nachschub. Mehr Nachschub. So, Pistolen wechseln. Oh, was haben wir da hinten? Da haben wir was. Was haben wir da? Schon wieder Stim. Ja, ihr braucht keinen Stim. Ihr seid Pro-Gamer, ich bin doppelter Pro-Gamer, ich nehm's sicherheitshalber mit. Damit nichts passiert. So, was haben wir denn eigentlich? Wo müssen wir hin? Was ist das da wieder für eine verrückte Häresie? Oh, noch mehr Munitionskisten. Aufgefüllt. Mehr Munitionskisten, Boltengewehre. Ein Carnifex! Wie gehen wir vor? Lasst euch nicht von seiner Attacke erwischen. Hier wartet der Tod auf dich, Mistvieh! Haben wir jetzt endlich unseren Bosskampf? Du fettes Arschloch! Nachladen. Ich versuche Aggro zu ziehen. Lade nach. Magazin. Execute that bitch! Was ist mit dem Fetten? Oh, der Spezi ist aufgesprungen auf seinen Kopf. Jawohl! Du hattest keine Chance. Sechster. Munition gesichert. Von so einer großen Bestie hätte ich mir mehr Gegenwehr erwartet. Er war in der Unterzahl. Hashtag Zero Dip. Ich habe einmal einen Carnifex nur mit einer Boltpistole bekämpft. Das war ein Kampf. Das war ein Kampf. Ich fand den Kampf ganz unterhaltsam. Ich hab ihn auch ganz spaßig gefunden. Die Anlage ist zerstört. Ich glaube, ich muss mehr ausweichen als. Können wir auf Lus Suchdaten von woanders aus zugreifen? Offensichtlich nicht. Hab ich so das Gefühl. Das hier oder nichts. Da hast du deinen Boss. Ich hab so das Gefühl, das ist nur die Einleitung eines neuen Mobs, der kommt öfter, das garantier ich dir. Oh, du schaust auch schon wieder nach Stress aus. Oder kommt jetzt da nochmal so ein Fetter runter? Lass mich raten. Hundertprozentig kommen, möchtest wetten, dass noch zwei kommen? Leg du mal hinten zwei. Achtung, Munition. Ah, ich bin voll. Bummvoll, um nicht zu sagen. Schaut schon gut aus. Was für eine Forschung. Birger braucht einen neuen Code. Warum nicht? Oh, tatsächlich. Das überrascht mich nicht. Oh, es gibt aber, es funktioniert jetzt gerade nicht. Der Adeptus Mechanicus gibt sich zu gern selbst als Monster aus. Ich kann die Gruppe jetzt gerade nicht verwalten, mitten unter der Mission anscheinend. Ich kann da nicht, warte mal, Y? Nein, kann ich nicht. Nochmal so. Ah, da vielleicht, warte mal. Truppe bearbeiten. Machen wir so. Einladungsmenü. FD53S. FD53S. Friedrich Dietrich 53 Susanne. So, was ist da draußen da? Ach du Scheiße. Ja, Alter. Während ich den Trupp bearbeite. Dankeschön auch. Dankeschön auch. Das ist ganz lieb. Das ist wirklich nett. Dankeschön auch. So, irgendjemand wird schon beitreten dann. Im Chat steht der Beitrittscode. Wer rein will, rein mit ihnen. Wer zuerst düdelt, düdelt zuerst. So, dann, wie schaut's aus? Soll ich mir nur ein Bier holen oder wie lang bist du noch online, Birger? Das war, what? Türfunktion ist Alles klar, es ist 20 vor 10. Ja, die Mission spielen wir auf alle Fälle noch fertig. Das ist aber klar. Xenos, sie haben uns in die Ecke gedrängt. Das werden sie schon bereuen. Wo sind meine Jump Pads? Ich mag gerne Jump Pads haben. Alter, die scheiß kleine Kacke, die der da umeinander schießt, macht so viel Damage. Oh, der Swaglord, Jesus! Swaglord! Swagger, ja, moins! Ja, der hat jetzt da, wo Zugang wiederhergestellt. Zugang wiederhergestellt. Swagger McJesus! Beim Willen des Omnissiah. Peng, peng, Motherfucker, los, los! Kommt der Swagger McJesus? Ja, der kommt schon. Oh, da haben wir was. Was haben wir da? Plasmabrenner. Tu mit denen hier. Mal sehen, was der kann. Den kann man auch. Den behalten wir uns einmal. Captain, erlaubt mir zu sprechen. Oh ja, das ist ein guter. Ja, das ist ein guter. Was Erdrückt sie, Corporal. Den nemmer, da muss ma net nochladen, das geht für mich. Berichten zufolge sind die Tyraniden auf dem Weg hierher. Ziehen Sie Einheiten von den wichtigsten Korridoren ab. Sollen sie näher kommen. Aber machen Sie schon, Corporal. Wird schon. Stimpack hammer. So e Reliquie wär noch ganz geil, aber die kriegen mer aa net. Munition hammer. Und ich darf einmal mei Ulti net vergessen. Pusht uns alle. So, weiter geht's. Plasmagewehre schauen immer so gut aus. Achtung, der überhitzt. Ja, hab ich schon gesehen. Das ist da irgendein Nachteil braucht er. Irgendein Nachteil braucht er ja, der gute Mann. Halten wir uns an die Fakten, Bruder. Ich deute nur die Daten, wie es der Codex Astartes mich gelehrt hat. Jetzt kummt's ganz drauf an. Weil nochmal e ganze Mission, das dauert nochmal e Stund. Und meine Leit warten um kurz nach 10 auf WoW. Ich hoffe, der Maschinengeist hat ihn im Griff. Sollen wir uns einmal den Multiplayer dann noch anschauen? Also das PvP. Einfach nur, damit mer's einmal gesehen haben noch am Schluss. Je nachdem, wie lang das die Mission jetzt da noch dauert. Schauen wir mal. Hey, können wir net so lang überziehen, Kinder. Geht net. Irgendjemand muss meinen Krieger gieren. Ah, das ist wie bei Doom, die BFG, Big Fucking Gun. Ja, naja, die BFG ist schon ein bisschen dicker. Neues Ziel, greife auf den Cogitator zu. Was auch immer das ist. Aber so, war's das jetzt mit der Mission? Ich hoffe nicht. Pray to the Machine Spirit. Oder wir steigen einfach wieder mitten in der Mission aus, so wie wir das letzte Mal auch gemacht haben. Ist ja nicht tragisch, geht ja nahtlos weiter. Ein bisschen Weihrauch. Leutnant Titus, Ultramarines, zweite Kompanie. Bitte Befehl eingeben. Orte Morias Luz. Zugriff verweigert. Zugriffsrituale bestätigt. Jetzt spielen wir mal weiter, dann schauen wir. Gesucht. Morias, Leute. Die Stadt. Tempel von Fessian. Vitalwerte erhöht. Ich rufe einen Thunderhawk. Warte. Öffne Datei Projekt Aurora. Bitte Gründe für Anfrage darlegen. Öffne die Datei. Ich hab mir jetzt schon schwer da. Oh, ich wär sonst, merci für den Zwickel, zefix Spiel abgestürzt. Hatte die Ehre. Ach, du warst das. Es war mir ein Fest für den Imperator. Kuss auf die Nuss, merci fürs Mitspielen. Danke dir. Ich hab nicht aufgepasst. Öffne Datei Rekonstruktion. Ich war so mit dem Stern beschäftigt. Bruder, die Akten sind geheim. Danke dir. Verdammt! Sie wurde zerstört. Mechanicus-Idioten. Zeig mir den Standort des Artefakts. Jetzt gleich macht's Bumm, oder? Achtung! Volkit-Reaktor instabil. Oh, der Rubberband Man ist drin. Hier wird alles zusammenfallen. Und die Stadt darunter begraben. Um Gottes Willen. Müsst euch jetzt nicht streiten drum, wer da wo mitspielt. Aber es ist ein nettes Angebot. Ja? Holt sie vom Kern runter. So, jetzt müssen wir uns zusammenreißen, hab ich gehört. Solang die kleinen Affen nicht kommen, die umeinander schießen wie die Idioten, ist alles cool. Sie werfen sich in den Reaktor. Wir müssen ihn abschalten, bevor sie ihn noch mehr destabilisieren. Müssen wir den Reaktor abschalten, aber was, wie, how? Müssen wir runter, oder was? Wo müssen wir hin? Fernschaltungen sind verschmutzt. Ich hab keine Ahnung, wo wir hin müssen. Manuelle Überschreibung erforderlich. Die Notfallentkopplungsmechanismen befinden sich auf der Reaktorplattform. Neues Ziel, starte die Abschaltung des Reaktors. Kriegen wir schon. Räumt den Weg zur Steuerung! Aber die Frage ist, wo wir hin müssen. Was können wir da oben? Ja. So, Zerfickung einleiten! Wo müssen wir hin? Ach, da oben. Okay, Munitionskisten ist da, das ist schon mal gut. Nachschub. Konzentration, Leute. Niemand stirbt uns jetzt da. Volkit-Mast wird abgeworfen. Bitte warten. Was haben wir da? Nochmal Granaten. Kettenschwert. Sie kommen! Irgendwas ist wütend. Ich glaub, der Plasmawerfer gefällt mir. Oh, da hinten ist ein Stim. Da hinten ist ein Stim. Ich glaub, ich nehm das Ding noch. Mich überraschen's immer, wenn's von 25 Seiten gleichzeitig kommen. Mal Granaten hinter die Teufel! Weg Wechsle Magazin. Nix passiert. Und in der Mitte ist er angeschnitten, du Mistvieh! Der Reaktor wird beschädigt! Löscht diese Brut aus! Noch mehr Tyraniden, meine Brüder! Jetzt lernen Sie Ultramars Gastfreundschaft kennen! Konzentration. Ich weiß nicht so recht. Reaktor weiterhin instabil. Kopple zusätzliche Lasten an. Geht zur nächsten Kontrolle. Beeilung! Nächste Kontrolle. Okay, hier druckt's. Schaut gut aus. Munition aufladen. Volkit-Mast wird abgeworfen. Bitte warten. Achtung. Jawohl. Wie viele Masten sind noch aktiv? Da hinten ist immer noch ein Stimpack. Der Reaktor wird von einer Volkit-Mast aufrechterhalten. Ich hab schon Stimpack, wer Stimpack braucht. Befehl kann nicht ausgeführt werden. Fernschaltungen sind aufgrund der hohen Temperaturen verschmolzen. Manuelles Eingreifen erforderlich. Okay, kriegen wir hin, kriegen wir hin. Sie wagen einen erneuten Vorstoß. Ein erneuter Vorstoß. Lasst sie den Zorn der Ultramarines spüren! Wieso kann ich da? Ich hab keine Scheiße, ich hab keine Granaten! Oh no! Ja, da müssen wir kämpfen. Hilft nicht, da haben wir keine Granaten. Ich schau, dass ich irgendwo da hinten den Sniper krieg. Erwischt. Sniper down. Das Monster wünscht sich den Tod, Brüder. Den kann es haben. Die fliegenden Idioten müssen sterben. Ah, der schießt dreimal, glaub ich, gell? So ein Trog! Wir müssen seinen Schild zerstören! Ja, fuck you. Scheiße. Was tun wir mit denen da? Fuck off. Ich weiß nicht, was wir mit denen da oben tun sollen. Ich weiß es nicht, ich weiß es nicht. Kriegen die überhaupt Schaden mit dem Ding? Aufgefüllt. Reaktor erleidet bald Totalausfall. Kernschmelze steht bevor. Entkoppeln Sie den letzten Mast, um die Abschaltsequenz abzuschließen. Wir können die, ich brauch die Sniper-Gewehr. Wo ist denn das gewesen? Los! Und Granaten brauch ich auch. Wo sind denn Granaten? Ich seh keine Granaten. Es gibt keine Granaten. Volkit-Mast wurde abgeworfen. Entropischer Zerfall des Reaktors hat begonnen. Ja, Granaten. Ja, das war der letzte. Ersatzgeneratoren wurden erweckt. Entbehrliche Systeme wechseln in den Ruhezustand. Meine Damen und Herren. Keine Tyraniden in Sicht. Der Geruch von verbranntem Eiter reicht schon. Wir haben, was wir wollten. Sniper oder Plasma gegen Zoanthropen. Guter Tipp. Ich hab mir schon fast gedacht, die aufgeladene Sniper oder halt der aufgeladene Plasma oder der Sniper. Ja, easy, Alter. Ich find, dass das jetzt einfacher war wie, gut, vielleicht haben wir die ganze Arbeit die anderen gemacht und mir ist bloß so vorgekommen, das kann natürlich auch sein. Ich hab die ganze Zeit versucht, die Typen da oben zum Schießen, aber das, glaub ich, interessiert's nicht. Rubberband Man, jetzt musst du einen Birger für mich schützen. I have failed. Oder meine Grafikkarten. Make me proud, brother. Alter, der Boss und die Stell han mit NPCs schwerer. Kann ich mir, dafür waren aber die anderen Stellen, find ich, schwerer und stressiger. Das mit den vier Ketten war am stressigsten. Da waren wir ja viel schneller wie erwartet. Freunde der Sonne, jetzt glaub ich, schauen wir noch kurz in dem PvP-Ding. Was haben Sie in diesen Mechanicus-Akten gesehen? Beweise für extrem Kann ich da jetzt quasi einfach rausgehen oder nahtlos in PvP übergehen, oder wie läuft das? Die Frage soll dir dein Captain beantworten. Das haben wir mit Sicherheit letztes Mal noch gesehen, wenn wir in den PvP-Modus kommen, aber Eine ganze Mission machen wir heute nimmer. Ich brauche ein taktisches Overlay der Stadt. Einen Moment. Der Adeptus Mechanicus muss gestoppt werden. Wie bitte? Wenn er die Waffe auslöst, gibt es eine Katastrophe. Seit wann seid ihr ein Experte für Mechanicus-Forschung? Ein Artefakt liefert Energie an die Waffe. Das habe ich schon mal gesehen, auf dem Planeten Graia. Du kannst den Spielmodus wechseln auf der Brücke. Das probieren wir noch schnell. Ein Fragment der Macht der dunklen Götter. Es hätte fast den Planeten zerstört. Graia? Damit ich's einmal gesehen hab. Titus, der Mechanicus. Der Herr Rieger geht raus, ist dafür anders. Herr Rieger! Und hier kommt man und redet von Graia, ausgerechnet ihr. Captain, wenn das Chaos kommt und das Ding in die Finger kriegt. Genug! Ich will davon nichts mehr hören, verstanden? Wie steht's? Haben wir eine Position von Luz? PvP macht schon Spaß. Ich mag halt keine Shooter mehr spielen. Dann runter da und finden Sie ihn. Das ist eine einzige Schwitzerei und das ist, ich schwitze so schon so viel. Ich bin ein alter Mann. Ja, die kognitive Leistung und Reaktionsleistung, die ist einfach nimmer so, wie es war vor 15 Jahren. Die ist einfach nimmer so. Gebt Acht auf euch, Bruder. So, geh zur Starthalle. Wo kann ich da einfach einen Modus wechseln? Oder was ist das da gleich wieder? Warte mal, let me have a look. Einsätze, ewiger Krieg. Ziel markiert. Was ist denn ewiger Krieg? Gebietsbesetzung, erobern und halten, Vernichtung. Ist das PvP? Ist das der PvP-Modus, der ewige Krieg? Machen wir einfach schnelles Spiel, oder? Wechsel des Spielmodus. Möchtest du wirklich den Spielmodus wechseln? Ja. Hey, wenn ich da jetzt irgendjemanden raushau aus der Dreiergruppe oder so, dann tut's mir leid. Na, der Swaglord Jesus ist da schon hin. Trupp beitreten, warte mal, ich kann ja so machen und dann kann ich euch nochmal einen Key herscheißen. Ach, das geht dann bloß zu zweit. Oh mein Gott, wenn ich jetzt den anderen einfach rausgekickt hab, ich weiß nicht, wer wer ist, es tut mir leid, ich hab's nicht gewusst einfach. Ich hab's einfach nicht gewusst. Der Swaglord ist noch da. I'm sorry. This wasn't meine Absicht. Please don't hate me. Oh, du bist auch schon Level 8, oder was ist denn das da? Such nach Ordensbrüdern. Spielersuche abbrechen. Dauert das lang normalerweise, oder wie haut das hin? Na ja, schauen wir mal. Ah ja. Du schaust wütend aus. Du schaust gescheit wütig aus. Hat ein bissel Black Templar Vibes. Kriegst von mir sofort den Daumen nach oben. Die Einsätze han schon schwerer als die Kampagne, oder? Frage an Leute, die's schon gezockt haben. Einen Einsatz hab ich auch noch nicht gespielt. Ah, das Spiel macht schon Laune. Ih, wieso schauen die aus wie ein zerfledderter Chinesensepp? Was ist denn da los? Ah! Da werden wir sich wahrscheinlich irgendwo anpassen können, oder? Ist ja auch ein Black Templar. Ja, dachte ich mir schon. Hauptziel hier. Der Spielmodus Ewiger Krieg ist bereits ausgewählt. Jetzt, wenn ich da Spielersuche abbrechen, ich drück jetzt einfach mal abbrechen, weil irgendwas ist da broken anscheinend. Das machen wir mal so. Schnellspiel, was, Vernichtung. Nehmen wir einfach Vernichtung, ist ja wurscht. Willkommen bei Warhammer 40k Space Marine 2, drücke 0, um den Textchat zu öffnen, oder O. O? Wolle, wo? Ah, Verbindung und was? Die Verbindung zu den Diensten von Warhammer 40k Space Marine wurde unterbrochen. Du kannst entweder offline spielen oder zum Titelbildschirm zurückkehren und versuchen, dich erneut mit den Online-Diensten zu verbinden. Das war jetzt keine Absicht, ich hab keine Ahnung, was da los ist. Gehen wir mal. Machen wir weiter. Ja, ich kenn mich nicht aus. Da gibt's ja verschiedene Klassen. Deswegen nehmen wir mal einen Scharfschützen. Rubberband Man, es tut mir leid. Es tut mir so leid. Aber ich kann das Ding nicht mehr einblenden, oder? What? Online-Multiplayer nicht verfügbar. Online-Multiplayer ist aufgrund von Kontoeinstellungen nicht verfügbar. Du kannst entweder offline spielen oder zum Titelbildschirm. Hä? Verlassen zum Haupt. Das mag ich jetzt nur schnell sehen. Ja, es kann schon sein, dass ich am Anfang brauche ich irgendein Konto, also irgendein Online-Konto oder irgendein Scheiß, verknüpfe dein Profil. Verwende den QR-Code für den schnellen Zugriff auf deinen Pros-Kanal, das brauche ich nicht, auch nicht. Einstellungen. Schade. Muss ich mich da irgendwo registrieren oder so? Oder brauche ich einen PSN-Account oder irgend so einen Scheiß? Dann probier ich's jetzt nochmal. Jesus, auch an dich, es tut mir leid. Das war keine Absicht, ich hab nix da. Ein Epic-Account. Ach stimmt, irgendwo beim Installieren wird ein Epic-Account gemacht. Einfach nochmal neu verbinden über das Titelmenü. Ja, probieren wir's nochmal. Probieren wir's so nochmal. Warte, da gehen wir jetzt da, ja. Interagieren. Schau, also. Ich mach trotzdem nochmal schnell Spielmodus wechseln, schnelles Spiel. Heller Fler! Das wird mein neuer Nickname. Zerfledderter King Hessen. Jetzt sind Leit da! Kann ich da noch jemanden einladen? Nein, kann ich nicht. Kann man das in der Gruppen-PvP spielen? War cool und nur förderlich. Ja, schauen wir's uns einmal kurz an. Da, ich bin der zerfledderte Chinesen-Sepp. Funktioniert die Steuerung und alles genauso wie in Ding mit, hab ich Jump Packs, hab ich was, wow, was muss ich denn überhaupt tun? Was muss ich denn überhaupt tun? Jetzt werden wir gleich so zerfickt, Alter, dass es zu spät ist. Wahrscheinlich vor lauter Todes-Pro-Gamer, die schon wieder seit 4 Wochen nichts anderes tun. Du musst Luise Koschinsky anrufen. Von der kriegst du es. In der Gruppe, aber du kannst niemanden einladen, wenn du in der Gruppensuche bist. Na gut. Hat wer auch das Problem auf der PS5, dass die Einsätze nicht laden, bleibt immer bei Serverbeitritt? Ja, da kann ich jetzt nicht mitschmerzen. Ich hab weder Konsole noch irgendwas. Aber vielleicht kann am Gamer TV irgendjemand helfen. So, jetzt bin ich gespannt. Was kann das? Kathedrum. Ich gib mir genau dreimal, dass ich stirb. Und dann bieg ich ab und sag schon, nein, das ist nichts für mich. Hat jemand schon Deadlock gespielt? Schon wütend. Es hat ganz krasse Quake und Unreal Vibes, muss ich ganz ehrlich sagen. Vom Nimm Sniper, Beste. Hätt ich eigentlich ausgewählt. Ich weiß nicht, warum ich jetzt nichts auswählen hab dürfen. Kann man mittendrin Klasse wechseln? Ich hab keine Ahnung. Ich muss jetzt sowieso erst einmal durchprobieren oder keine Ahnung. Ich möcht die Jump Packs haben, das ist mit Sicherheit lustig. Oha. Steine, ach, geh, komm. Also, kann ich da überhaupt irgendwas machen? Taktiker, Angreifer. Oh, er schaut aus, als könnt er fliehen. Scharfschütze, wir nehmen Scharfschützen. Klasse nicht verfügbar. Wieso nicht? Ach so, weil's bloß zwei geben darf, oder was? Was ist denn das wieder für eine Behinderung? Angreifer, ich nehm einen Angreifer. Nicht verfügbar, auswählen. Den nehm ich. Der schaut mir an, als könnt er fliegen. Das mag ich. Was muss ich jetzt noch tun? Ah ja. Die dunklen Götter sehen zu. Haben wir, ach, wir haben im Team. Okay. Kann ich da jetzt fliehen, oder? I see, I see. Okay. Was müssen wir denn da? Ich kenn mich nicht aus. Offenbare mir alles. Zu der Kriegerschar dein Vorteil erkämpft. Alles klar. Du springst in die Luft, bitte. Dunkelheit. Okay, war vielleicht aber auch nicht so schlau. Nicht töten. Wie viele Cheater sind da unterwegs, Kinder? Steht 2:2. Was hab ich für Waffen? Hab ich überhaupt Waffen? Ja, ich hab Waffen. Oh, irgendwas schießt auf mich. Wir fallen zurück. Opfer auf unserer Seite. Okay. Okay, nochmal. Ich muss noch viel Schrecken Da muss man sich ansneaken und dann reinspringen. Hab ich schon gesehen. Das hab ich schon gesehen. So, wir kommen jetzt da vorbei, das weiß kein Mensch. So. Nein. Okay, das ist keine gute Taktik. Keine gute Taktik, einfach schießen. Der Krallenmeister befiehlt meine Rückkehr. Müssen wir anders machen, hab ich schon gesehen. Hab ich schon gesehen, hab ich schon gesehen. Nachladen. Man kriegt ziemlich viel Schaden, man macht aber auch ziemlich viel Schaden, fällt mir auf. Ich muss mit dem Angreifer-Typen mit dem Schwert nur hinkommen. Wie macht man noch grad diese scheiß Rolle? Das tät mich noch interessieren. Opfermeldung. Ich meld mich nicht bei der Opfermeldung, sag ich dir frei, wie das ist. Lege neue Patronen ein. Stufe Fragmentgranate. Ja, un wie soll i jetzt da hinter gehn? Alter, bis du in die Luft springst, wenn i auf Q druck. Dabei geht ja die scheiß Welt unter. Spornen mich an. Bereit zum Verschwinden. Ja, i weiß jetzt ach net, was i da. Im ersten Moment eigentlich ganz lustig. Philipp, die Dunkelheit holt einen Verbündeten. Fragmentgranate geworfen. Ja, aber du frisst halt drei Kugeln und bist so gut wie tot. Heilt ma sich da jemals wieder, oder? Wo kommt der jetzt her? Wo kommt der jetzt her? Ich muss noch viel Schrecken verbreiten. Ich muss noch viel Schrecken verbreiten. Das is also. Du bist halt einfach tot, bis du da hinspringst. Und dem komischen Russen-Kasperl da, dem glaub i sowieso schon wieder gar nix. Der hat mich vorher ach innerhalb von einer Millisekunde aus dem Leben, so dermaßen aus dem Leben genudelt. Neuer Versammlungspunkt festgelegt. Oh, das möcht i aber hoffen, du Arschloch! Wechseln. Wann is das Spiel jemals gegangen? Dunkelheit. Und wir haben halt auch von den Gegner Vollgas abgeschlacht. Gut, ich bin aber auch komplett ahnungsloser. Und der vielleicht nicht so vollgasnarrisch umeinander zipfen, wie i da betreib, aber das is ja nicht so wichtig. Is nicht so wichtig fürs erste Spiel jetzt. Gehn ma mal da um und dann springen ma wieder von der Seite rein. Funktioniert das? Kann ma das theoretisch machen? Fragmentgranate kommt. Lege neue Todbringer ein. Wie viel halten die aus da? Der Kriegerschar ist auf halbem Weg zum Sieg. Nachladen. Die Imperialen stehen kurz vor dem Sieg. Jetzt haben wir uns gegenseitig abgeschmust. Ich seh keine Headshots, aber möcht i die Headshots sehen. Headshots machen sehen. Das möcht i sehen. Der Preis des Krieges. Ja, ich hab auch da keinen oder Sniper. Wie OP is denn der Sniper, wenn's drei Schuss brauchst, bis jemand umfällt? Was is denn das wieder für ein Witz? Oh mei, oh mei, oh mei, oh mei. Keine Granaten hab ich geworfen, dann gehört neu gesprungen. Was is das Spiel? Neuer Versammlungspunkt festgelegt. Tarnung bereit. Schleierung aktiviert. Haha, hab den in die Luft gesprengt. Er war zu schwach für diesen Krieg. So, wen haben wir da? Was haben wir? Ist der hinter uns, oder was? Fülle Munition nach. Man kommt halt auch nicht weg vom Fleck da, man kann sich nicht heilen und nix. Kriegsbruder gefallen. Wechsle Magazin. Die Imperialen stehen kurz vor dem Sieg. Wo? Die scheiß Sprungattacke, die war so fein. Ja gut, dann war's wieder sauber zu overpowered. Du kannst nämlich nur in einem bestimmten, ich glaub, in einem 45-Grad-Winkel nach vorn zielen, aber nicht weiter nach hinten oder noch weiter vorn. Und das macht's ein bissel. Noch 3 Minuten. Ja, wie soll ich sagen? Terrorisiert unsere Feinde. Ja, lass ich halt so einen Topf sein. Lass ich halt so einen Topf sein. Ja! Kann man schon machen. Ich glaub, dass das mit drei, vier, fünf Spezien kann's ganz cool sein. Alles, was weniger als drei Rüstungspunkte hat, ist mit Headshot mit der Sniper Instagib. Ja, mit der Sniper lass ich mich schon eher eingehen, da Headshots zu machen, wo du dich mal ein bissel positionierst, aber da is ja im Nahkampf, du fangst drei Schuss und bist tot. Egal mit was für einer Waffen. Sogar ich mit meiner kleinen Pimmelpistole brauch bloß vier oder fünf Schuss. Veteranen-Level 1. So, Alter, was is, recht viel weiter werd ich da net kommen. Wie komm ich da außer? Ja, außer mag ich da. Ja, 6-11 fürs erste Spiel, kann man schon lassen. Welcher der Primarchen hat keine Daddy-Probleme? Gute Frage. Ja, kann man schon machen. Mit Spätzünd, glaub ich, is ganz witzig. Spielersuche abbrechen. Jawohl. Zurück zum Titelbildschirm. Meine sehr verehrten Damen und Herren! Brothers! Es war mir ein Fest. Gutes Spiel. Für jeden Warhammer-Fan unglaublich gutes Spiel. Und ich glaub, neben die Total War-Spiele eins der besten, wenn net das beste Warhammer-Spiel im 40k-Universum zumindest, das ich kenn und gespielt hab. Es war mir ein Fest. Meine sehr verehrten Damen und Herren, vielen Dank fürs Zuschauen. An alle, die sich wieder schleichen, direkt nach dem Gameplay, please leave the like button smashed. Kuss auf die Nuss. Danke fürs Zuschauen, schöne Grüße an den Nachschau-Squad. Und Triple F für die Leute, die mitgespielt haben, die mich fünfmal aufgereiht haben. So, jetzt muss ich das Spiel wieder zumachen. Aber ich sag dir auch was, ich glaube, vielleicht einmal noch mal zwischendurch irgendwann, aber gut, ja, bis dahin hab ich's wahrscheinlich selber durchgespielt. Das war's mit Space Marine 2 im Stream. Warum? Weil zweimal stumpfe Zerpimmelung gelangt. Nächste Woche, wir sehen uns übrigens am Freitag um 20 Uhr mit God of War Ragnarök. Ich hoff, da is jeder da, ja? So schaut's aus. Und ob wir nochmal eine Runde Squirrel spielen, das weiß ich noch nicht. Ich weiß noch nicht so genau, was wir nächste Woche tun. Ich hab so ein bissel das Gefühl, dass mir am Freitag wahrscheinlich wieder mal God of War sowas von vom Hocker drischt, gleich zum Anfang, dass ich sofort Bock hab, am Montag sofort nochmal eine Runde weiter zum Spielen. Und dann brauchen wir irgendwas für Mittwoch. Bin mir aber nicht sicher, was. Eigentlich steht da im Plan, steht eigentlich drin Inscryption. Bin mir aber jetzt 3 Wochen später schon wieder nicht sicher, so, ich weiß auch nicht, Alter. Ich weiß auch nicht, Alter. Und dann ist Horror Oktober. Dann ist nichts mehr mit Zerpimmelung. Dann ist mit geistiger Zerpimmelung. Und da werden wir anfangen mit Still Wakes the Deep. Das wird unser größeres Horrorspiel, da wo wir ein paar mehr öfter brauchen, also Montag, Dienstag, zwei, drei Montage. Und am Mittwoch mit April 24th. Das ist auch wieder entweder vom Nachbar oder vom anderen, wo wir letztes Jahr schon Spiele gespielt haben, ist das auch eins. Squirrel war sowas von lustig, der Hammer. Ich glaub aber auch bloß einmal. Ich glaub bloß einmal. Wir brauchen mal vielleicht irgendeine ganz sanfte Einleitung in den Horror Oktober für nächsten Mittwoch. Was mich nicht gleich wieder komplett vor die Hocker drischt. Und am 30. September ist dann, ist eh schon eigentlich verfrühter Horror Oktober, ist ja noch gar kein Oktober. Der Herr Nebel schreibt, war ein geiler Stream, das freut mich. Mich freut's übrigens unbandig, noch viel mehr wie normal. Das ist was, wenn ich solche Spiele spiele, dann weiß ich, das hat kein so ein breites Publikum. Das weiß ich vorher. Ja, jetzt machen wir das lang genug. Und umso mehr freut mich, wenn dann bei Space Marine 2 wie heut dann 800 Leute drin sitzen. Freut mich, ja gut, freut mich nicht mehr als 1700 Leute am Montag, aber es freut mich irgendwie anders. Was sagst du zu Martha is Dead? Ist das etwas für den Horror Oktober? Hab ich grad nicht im Kopf. Machst du Diablo Add-on? Harlequin, sehr gute Frage. Das kommt am 8. Oktober, gell? Ich weiß noch nicht. Ich bin wahrscheinlich am 8. Oktober noch so mit World of Warcraft beschäftigt, dass mir das Diablo 4 Add-on nicht recht interessieren wird. Also streamen werd ich's nicht. Dazu ist Diablo einfach zu trocken. Was ich aber streamen werd, ist am 15. November Path of Exile 2. Da werden wir wahrscheinlich Wochenendstreams reinhauen. Freitag, je nachdem Samstag, je nachdem Sonntag. Aber Freitag auf alle Fälle. Ob ich mir das Diablo Add-on dann kauf, ich weiß, ich kann's noch nicht sagen. Wahrscheinlich an Release-Tag, ja. Uff, PoE sollt ich auch mal wieder anfassen. Da kannst du eigentlich gepflegt warten, weil Path of Exile 2 am 15. November in Early Access startet. Und das Full gemietlicher is als es Oanser, glaab i. I hab es Oanser aa schun Ewigkeiten nimmer gspielt, weil's einfach so bloated is. Es is einfach nimmer, es is zu viel, einfach. Horror is zwar ka Horrorspiel, aber war vielleicht a kleiner Lückenfüller. Was is dann Horror? Kenn i gar net. Wart amal. Gehn mer mal in die Steam-Liste hinein. Was ist Horror? Horror. Haubitzack, was is das? Hat a bissel, es is sowas wie Creepy Tale. Hat sehr viel gute Bewertungen. Aber is das horrormäßig? I wiss halt vielleicht was. Creepy Tale 3. Weil Horror schaut nämlich ganz genau so aus. Schaut auf alle Fälle, is a kleiner Rätselplattformer. Schee zeichnet. Schaut nach einem netten Indie-Game aus. Also Oanser is voll überladen mittlerweile, ja. Da brauchst aa nimmer anfangen. Also wennst noch nie Path of Exile gspielt hast, brauchst mit dem Oanser aa nimmer anfangen. Da die gepflegt aufs Zwoaer warten. Der Bernie schreibt, aber kommt sich der PoE 2 und God of War Ragnarök nicht zeitlich in die Quere, Wochenendstreams? Ja. God of War, Wochenendstreams, regelmäßig, da werden mer mehrere brauchen. Das is a 30-Stunden-Schinken, das Ding. Path of Exile, wenn's rauskommt, oamol anspielen, reinsuchten und dann war's es wieder. Also das werden mer net öfter streamen. Genauso wie mer Diablo net öfter gestreamt haben. Das is ähnlich, das is noch schlimmer wie das hier. Was heißt schlimmer? Das is ja wirklich bloß zuschauen, wie jemand im Kreis lauft und auf kleine Viecher draufhaut. Das is net sonderlich lustig, das is net sonderlich spannend. Da müssen die Leit selber Bock auf ARPGs haben und am besten eigentlich sogar selber spielen. Und für das is unsere Community einfach zu weit gefächert. Da bin i aber aa froh drum, weil sonst müsst i mei Leben lang immer das gleiche Spiel spielen, wenn i jetzt PoE stream, aber das is net gut. Harlequin schreibt, God of War Ragnarök ist einfach nur episch. I bin so gspannt. I bin so gspannt. Lektion aus dem Stream. Kaufts koi AMD-Karten. Da habts ihr einmal das Glück und zockt mit dem Birger und dann haut's euch raus. I hab's euch immer gsagt, bei die Prozessoren sag i mittlerweile schon nix mehr, weil Intel hat aa ordentlich verkackt in die letzten paar Geschichten. Aber AMD-Grafikkarten kauf i mir nie wieder. Nie wieder in meinem Leben. Das is nämlich aa die einzige Grafikkarten in meinem ganzen PC-Dasein, die mir jemals komplett abgeraucht is und kaputt war. Sonst hat noch nie was gfehlt. Wo kaufst denn du deine Spiele für den PC? Wimmi! Achtung, Werbung im Prinzip. Ich kauf meine Spiele immer bei MMOGA, wenn's es gibt. Immer. Warum? Zum Beispiel Space Marine 2 kostet normalerweise 60 Euro. Oder wenn nicht sogar 70 Euro. Und auf MMOGA kaufst du einen Key, mir hat noch nie was gfehlt, kostet halt einfach 50 Euro, beziehungsweise 47 Euro. Genauso wie morgen, Achtung, schauen wir mal. God of War Ragnarök erscheint morgen für den PC. Ja, da is es eh schon. Key in 5 Minuten per E-Mail, begrenztes Angebot, jetzt zum Vorzugspreis. Oh, begrenztes Angebot hört sich nicht gut an. Da, anstatt für 60 Euro, 48 Euro. Und wennst dann im Warenkorb noch den, der übrigens wieder funktioniert, der Gutscheincode Birger, dann kriegst du sogar noch 3 Prozent abgezogen. Ja, 3 Prozent is jetzt net der Teufel, aber es is a bissel was. Und wennst du Spiele über MMOGA kaufst, und darum hab ich gesagt Werbung, dann benutzt du bitte den Link da unten in meiner Beschreibung. Dann kommst du auf die MMOGA-Seiten und dann kannst du einfach ein Spiel suchen und so weiter. Und wenn du das kaufst, dann krieg ich da einen kleinen Obolus von. Vielen Dank dafür. Ohne dass für die natürlich mehr kostet. Du hast den ganz normalen Preis, so wie jeder andere, ja. Aber ich mach halt ein bissel Werbung quasi für die Seiten, was ich niemals tun tät, wenn ich da nicht selber meine Spiele kaufen tät. Ja. Also wer dann vorhat, Space Marine 2 zum Kaufen oder God of War oder was auch immer. Wo MMOGA Chatlink Command? Guter Punkt. Schreib mir das einmal bitte schnell in Mod-Schmerz rein. Wirklich ein guter Punkt. Dann ersetzen wir nämlich die Podcast-Kacke, die alle, ja, wobei, die lassen wir drin, das ist lustig. Und dann tun wir da noch einen Command rein mit MMOGA und ein Ausrufezeichen MMOGA und dann kommt der Link. Kuss auf die Nuss. Und Cap lassen wir auch drin. Ja, das bleibt der forever Witz einfach. So, Kinder! Jetzt ist Viertel nach 10. Ich bedanke mich ganz herzlich beim Zugucken. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Ich hatte Spaß. Es ist ein brachial gutes Spiel. Für jeden Warhammer-Fan ist es eigentlich ein Muss. Schönen Gruß an den Nachschau-Squad. Vielen Dank fürs Mitspielen. Es war mir ein Fest. Danke fürs Aufglauben und danke fürs Carryen. Und dann dät ich sagen, danke für die ganzen Donations noch. Das ist mir brutal wichtig. Ich hoff, der Rest, den ich da wahrscheinlich heit dreiviertel übersehen hab, der is mir net bes, aber ich war mit Zerpümmeln beschäftigt. Kuss auf die Nuss. Danke für die Resubs. Danke für die Teilnahme im Chat. Danke für alles. Wir sehen uns am Freitag um 20 Uhr mit God of War. Und dann dät ich sagen, wünsche ich euch eine gute Nacht bis Freitag und allen viel Glück bei M+. Heit is ja Season gestartet im WoW. Ne, muss man auch mal sagen. So, jetzt schleicht eich. Vielen Dank. Press Triple F, Moderatoren. Hashtag for the Emperor. Und jetzt schleicht eich. Howdy! Muss gelangen. Muss ihm gelangen. So, wo is jetzt hier? Ich hätt so gern einfach einen Knopf, wo ich Stream beenden machen kann. Aber man muss ihn einfach immer bestätigen, das is ein Kaas. Jetzt schaut's, dass es langt, Quinz. Okay, tschüss.